Habt ihr gewusst, dass während der Dreharbeiten zu Mandalorian 2019 an der Produktion Stormtrooper-Kostüme ausgegangen sind? Damit sie das Problem können lösen, haben sie lokale Star Wars-Fangruppen kontaktiert, die mit ihren eigenen sorgfältig gefertigten Kostümen am Set auftaucht sind und die Produktion unterstützt haben. Das ist doch mal ein geiler Fanservice. Stell dir vor, du kannst mit deiner Cosplay-Gruppe so wie Mandalorian auftauchen. Das ist sicher die 501. gewesen. Das ist, glaube ich, eine der grössten Cosplay-Gruppen, die Stormtrooper-Rüstungen anhat. Ja, von denen hat man schon etwas gehört, ja. Die gibt es überall. Ja. Und Sogar in der grüezi kleinen Schweiz. Ja. miteinander bei der 10. Folge. Wir haben es endlich geschafft. Ein bisschen später, aber wir haben es geschafft. Grüezi miteinander. Hallo. Genau. Ullen, wie geht's? Ja. Ich würde sagen, gleich wie dir, mir geht es wieder gut. Genau. Ja, es war ja Oktober gewesen, ja, Oktober. Hero Fest. Dort hat es mich genommen nachher. Etwa fast 1,5 Wochen. Wieso Das eben. irgendwie 75% von allen anderen, die ich kennt habe, dort angegangen sind? Ja, darum, wenn meine Stimme ein bisschen komisch ist oder zwischendurch ein bisschen kratzig tönt, ja, das ist noch ein bisschen ein Überbleibsel von dem. Das ist richtig Genau. sexy. Ja. Gell? Ja. Was heisst, auch zwischendurch könnte man mir vielleicht mal ein bisschen Wasser nippen, damit meine sexy Stimme, also mein Hals so ein bisschen befeuchtet wird. Oh, irgendwann machen wir eine ASMR-Folge. Ich wäre dafür. Oh Gott. Aber dann machen wir es so, dann gehen wir ins Studio von meinem Bruder, weil der hat eine bisschen bessere Ausstattung, also Mikrofon, nicht anderes Zeug. Und dann können wir dort mal so richtig schön aufnehmen. Oh, so eine richtige Deep, so das Mikrofon fast ins Maul nimmst und so. Ja. Aber apropos, wie geht's mir? Wie geht's dir? Ja, Fact-check. wie du vorhin gesagt hast, mir geht es auch wieder gut. Ich bin zwar, ich, ich habe das Gefühl, ich habe die Hero Fest Grippe, nenne ich es jetzt mal, dodged. Ich habe zwar gemerkt, ich bin die Woche nach dem Hero Fest auch nicht ganz so 100% auf dem Level gewesen, Mhm. aber doch nur einigermaßen. Also mich hat jetzt nicht, ich habe von anderen gehört, die haben Lungenentzündungen gehabt und die sind fast alle, die krank sind jetzt irgendwie seit 2 oder 3 Wochen am Durchhusten. Das Ja, habe ich zum Glück nicht gehabt. Aber ich habe es mal im Stream schon gesagt, vor dem Hero Fest, ich habe mich einfach auch vollgepumpt mit allem. Ich habe in der Woche vor dem Hero Fest halt wirklich Vitamine gegeben. Also nicht Pillen oder so Zeugs, aber halt einfach Bideli. so mehr Vitamine in den Pfiffen. Und tatsächlich, ich glaube, wann war das? Am Freitag. Freitagabend, als ich ins Bett bin, habe ich das Aspirin gefressen, weil ich fast Kopf hatte. Und vielleicht hat das auch noch ein bisschen gegen gekämpft. Also ich war gewappnet gewesen. Oder du hast das Burns-Syndrom gehabt von den Simpsons. Das Ich weiß nicht, das ich Syndrom. weiß nicht, ich weiß nicht, wie viel Simpsons hast du geschaut hast. Also das sagt mir gar nichts. Aber es gibt auch eine Szene bei den Simpsons, wo sich der Mr. Burns, das ist so ein alter Knacker, wo man nicht weiß, wie alt er ist. Er ist jedenfalls über 100. Und er lässt sich dort den Ganzkörpertest durchziehen. Aha. Und nachher sagen sie, ja, er sei der kränkste Mensch auf der Erde. Er hat alles. Er hat eine Erkältung, er hat irgendwie pfeiferisches Drüsenfieber und glaube, er ist scheinschwanger. Und das Problem ist, weil er alles hat, kommt er nichts über. In dem Sinn. Weil alles will eigentlich auf seinen Körper zugreifen, aber die Krankheiten die sich gegenseitig ausschalten. Hm. Vielleicht hast du einfach alles gehabt, aber alles hat sich gegenseitig aufgefressen. Ich meine, ich bin an und für sich, ich treibe ja nicht einen überaus mega gesunden Lebensstil. Ich sage jetzt mal einen durchschnittlichen. Ja, vielleicht stimmt das. Für das bin ich eigentlich recht wenig krank.
hat schon irgendwie etwas. Scheint schwanger, ich meine, ich muss in den Spiegel schauen, könnte auch sein. Ein Lebensmittelschwanger. Nein, Das bin ich auch. das muss man merken, das ist gut. Ich bin nicht dick, ich bin lebensmittelschwanger. Genau. Oh Mann. Ja, genau. Nein, Nein, aber sonst ist, glaube ja, ist, glaube bei allem wieder gut. Sagen es mal so. ja, also ich habe es auch überstanden. Also der Grund, warum der Podcast eine Woche später kommt, die meisten werden es vielleicht irgendwie mitbekommen haben oder so, ist halt einfach, ich habe mir eine geile Entzündung im Ohr, im Gehörgang, nicht Mittelohrentzündung. Das hat der Doktor auch zuerst gemeint. Da bin ich eine halbe Woche fast sterbend auf dem Sofa rumgelegen. Aber es war eine Entzündung im Gehörgang, wünsche ich niemandem. Es tut scheisse nochmal weh, du kannst fast nicht pennen. Aber es ist wieder gut. Oder sagen wir so bei 99%. Von dem her. Ja. Gut, aber Mittelohr, egal ob jetzt irgendeine Entzündung im Ohr oder eine Mittelohrenentzündung. Ich mag mich noch erinnern, ich habe mal als Kind, ich bin aufgewacht zur Nacht und habe einfach Schmerzen gehabt in meinem linken Ohr. Mhm. Und dann sind wir nachher in ein neues Spital, weil ich hatte einfach mal Dafalgan oder so, ich habe nichts gepennt, ich habe einfach gesagt, hey, ich kann nichts mehr machen, das tut so weh. Und dann sind wir ins Spital, irgendwie am Morgen um 4 Uhr. Und nachher sind wir ins Ohr reingeschaut und haben gesagt, ja, der hat einen Riss im Trommelfell, der hat eine Mittelohrenentzündung und der hat noch ein Blutblöterchen im Gehörgang. Alter! Dann hat mir das Blutblöterchen irgendwie aufgestochen, dann ist dort Blut rausgelaufen und nachher haben sie mich einfach auch mit Inflammag haben sie mich vollpumpen. Die haben nachher dann einfach geschlafen. Aber ey, wirklich, for real, Ohren und Zähne, das ist etwas vom Dümmsten, was es gibt, was dir wehtun kann, ja, finde ich. voll. Also alles das, was irgendwie im Kopf schwirrt. Und vor allem, also, das habe ich mega krass gefunden. Durch das, dass bei mir nachher die ganze Seite geschwollen war, dort, ums Ohr herum, Gehörgang und so, das hat Mhm. bis zum Kiefer runter ausgestrahlt, auf den Muskel. Und ich habe ich habe das noch nie gehabt, das war so strange gewesen. Ich habe den Kiefer nicht mehr können, normal gerade so richtig schließen, wenn ich die Zähne Wow. ganz gerade hatte. Das hat alles aufgedrückt, es hat richtig weh getan, jedes Mal. Das heisst, wenn ich essen wollte, ich sage dir, Essen war eine Tortur gewesen. Ich habe irgendwie 2 Tage lang fast nur so halbweiches Brot gegessen, das ich Nasses aufgeweicht habe. Brot. Es ist ja, es ist so, Das aber ist es super. ist Katastrophe gewesen im Fall. Dann hast du irgendwie so dann mal euren Unterkiefer einfach mal so nach rechts bewegen und dann versuche ich mal so zu beißen. Genau, es funktioniert sehr geil. Vor allem, also, Leute, ihr müsst euch das jetzt einfach vorstellen, wie zwei, wie zwei Leute das gemacht haben jetzt gerade. Einfach Oh Mann. vorstellen. Ich glaube, das nächste Mal machen wir irgendwie noch so ein Foto von dem. Nein, was wir sehen, muss der Rest nicht sehen. Das lange 1-2 Mal im Jahr. Nein. Aber for real, es hat auch etwas Gutes, wenn man krank ist. Und für uns ist das natürlich perfekt gewesen. Wir Ja. haben viel Shit können schauen. Oh ja. Also ich habe es vorhin, wir reden vorher immer ein bisschen über Gott und die Welt und allerlei. Und ich habe, bevor ich krank war, bevor ich das mit dem Ohr hatte, habe ich vorhin gemullen gesagt, ich hatte eine Serie, die ich aufgeschrieben habe, bevor ich krank war. Ich kann mal schnell zählen, wie viele es jetzt sind. 8. What the fuck? Hey, ja, also, ihr müsst euch vorstellen, Okay. ich konnte teilweise in der Nacht eine Stunde, 1,5, wenn es hochkommt, pennen. Mehr nicht. Ich hatte so Schmerzen gehabt. Und dann hast du, ja, was machst du? Ja, dann stehst du auf, liegst aufs Sofa, probierst irgendwie dort zu pennen und dann schaust du halt Serien. Ja. Und also, ja, so sind meine letzten 1,5 oder so Wochen vergangen. Es ist.
Gut, bei mir ist es immer so, ich habe ja noch, wenn ich krank bin, hocke ich immer dann gleich ein bisschen am PC und mache ein bisschen etwas. Mhm. Ähm, was anderes ist, die ganze Zeit irgendwie eine Serie schauen kann ich nicht. Am PC hocken und weißt du, so für 2 Stunden und dann gehst du wieder mal ein bisschen hinlegen oder so. Ja, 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 Oder einfach genau. für einen gewissen Moment. Mein Problem ist halt einfach, wenn ich krank bin, ich kann schon ein Stündchen, 2 am PC sitzen und etwas machen, aber nachher dann bin ich einfach tilt. Ja, ja, genau. Und bei mir war es wirklich so gewesen, das habe ich aber nachher noch gehabt, da bin ich am Morgen habe ich angefangen zu arbeiten, bis etwa um 4 Uhr und da habe ich einfach gemerkt, Junge, du hast einfach keine Energie mehr. Du bist einfach durch. Mhm. Und wirklich, da hast du nichts mehr mit mir können machen. Und nachdem ich das Gefühl hatte, ich bin wieder gesund. Und das war relativ heftig, gewesen, aber ja, ich habe halt gesuchtet. Ja, also ich habe auch probiert, ein bisschen zu gehen. Ich habe es erst zweimal ein bisschen probiert, aber eben, ich meine, ich bin jetzt nicht krank gewesen, aber durch das, dass ich halt fast keinen Schlaf bekommen habe und dann, Ja. ich habe irgendwie 4 verschiedene Medikamente müssen fressen durch den Tag durch, verteilt immer wieder mehrere die Tablettchen und so. Ey, das hat die einfach kaputt gemacht im Fall. Das ist Ja. eine Weißt du Pain. noch? Wir haben eigentlich Party Animals wollen spielen, wo ich krank geworden bin. Mhm, ja, Und genau. da habe ich so traurig in Discord Ah geschaut ja. und habe nachher dann gesehen, dass die Leute das spielen. Ich so, soll ich eigentlich reingehen? Und da habe ich noch so auf den Bildschirm geschaut und dann bin ich so halb eingeschlafen und ich dachte, nein. Ich glaube auch bei Party Animals, wo du so am Übergehen bist, nein, da schläft dir einfach das Gesicht ein. Das ist aber tatsächlich einfach mega spontan nachher entstanden. Einfach weil Ja, ja. der Troy und so nicht gewusst hat, dass es nicht stattfindet. Ja. Der Barracks ist zu mir in die Discord reingekommen. Du, sind wir heute bei Mullen nennen? Und so. Und ich, nein, er ist krank, macht nichts. Aha. Dann kommt irgendwie eine halbe Stunde später oder so kommt der Troy rein. Du, wo sind wir jetzt heute da? War gut. Ja, ich habe es Äh, leider nur auf Instagram gepostet. ja, du, Ja, alles gut. genau. Ja. Ja, aber eben, Wenn wir mal wie anfangen. gesagt, ja. Mit was fangen wir an? Willst du mit Serien anfangen? Ich habe dort nur 2 tatsächlich. Ja, wenn du willst. Ich überlasse dir da die Auswahl Ja, heute. also ich habe nicht 2, ich habe 3 tatsächlich. Ich habe das Aber die Gefühl, eine dritte, haben wir gleich. ja, definitiv. Ich glaube, die Ja, nehmen wir am Schluss wieder. Hä? okay. Also nicht, gut, ohne Spoiler, aber ja, gut, es hat immer Spoiler dabei, wenn wir ehrlich sind. Ja, aber ich glaube, das ist nicht eine, wo so viel. Also, vielleicht schauen jetzt nachher ein paar mehr, Genau, ja. aber viel kenne ich die wahrscheinlich gar nicht wirklich. Habe Ich ich so glaube, viel das Gefühl. das können noch relativ wenig. Ja. Aber ich habe für mich selber wieder von Simpsons schauen. Und zwar so ein bisschen ältere Folgen, nicht die neuen. Ich habe mit den neuen Folgen tatsächlich einfach nichts mehr anfangen. Ja. Und das ist so von Staffel 3 bis zur Staffel, oh, was ist das, 16, 17? 17 ist schon ein bisschen knapp. Ich glaube, 17 ist schon nach dem Film gekommen. Also eigentlich alles, das, was nach dem Film kommt, ist für mich kein Simpsons mehr. Und tatsächlich finde ich es cool. Auf, ich schaue es halt auf Disney Plus, weil sie dort halt oben sind. Du findest auf Disney Plus sogar Folgen, wo du im Fernsehen praktisch, muss ich selber auch müssen sagen, Alter, ich habe eine Zeit lang so viel Simpsons gesuchtet, aber die Folge habe ich jetzt noch nie gesehen. Okay. Das ist mega krass. Oder ich habe es in dem Fall immer irgendwie so knapp verpasst. Aber ich schaue die immer wieder gern, aber vor allem die Älteren und ich muss halt einfach immer wieder lachen. Und das ist halt mein Reiz daran. Einfach das, alles andere ist mir eigentlich egal. Also, Und eben, ich habe Simpsons immer nur so zwischendrin geschaut. Es hat mich nie voll gepackt, dass ich gesagt habe, jetzt muss ich mal alles anfangen schauen. Aber ich weiß auch nicht. ja. Nein, also bei mir auch wirklich die erste Staffel, die ist halt, das kannst du nicht mal anschauen in dem Sinn. Also ich auch Das nicht. ist, das ist hure schlimm, das habe ich mal geschaut. Und eben so ab der dritten Staffel wird es so langsam wieder lustig und ein bisschen interessanter, fängt so ein bisschen auf Fahrt aufnehmen. Und es gibt wirklich so ein paar Lieblingsfolgen. Eben. Es gibt auch Sachen, eben Zitate, die ich auswendig reden kann oder eben das mit dem Burns-Syndrom in dem Sinn.
Das, gut, ich muss ehrlich gesagt sagen, der Montgomery Burns ist einer von meinen Lieblingscharakter, weil er halt einfach immer so als Imperator dargestellt wird und jedes Mal, wenn er vorkommt, hörst du den Imperialmarsch und ich find den einfach super. Weißt du, ich muss einfach lachen, weil wir einfach so Szenen einmal durch den Kopf jetten, wie er probiert, das Ameisen zu verdrücken und das Ameisen ist stärker als er und drückt seinen Fuß wieder auf. So könnte Oh ich Mann. weißt du, das sind genau so Sachen, wo ich einfach muss lachen die ganze Zeit. Es tut mir leid. Aber genau das ist etwas, wegen dem schaue ich das immer wieder gern. Ja. Dann würde ich sagen, darfst du mal einen präsentieren. So, Einer von meinen 8, okay. ja. Ähm, Fangst mal mit der schlechtesten an. boah, mit der schlechtesten. Mhm. Boah. Das ist halt mein Problem. Ich schaue meistens nur Sachen, wo ich vermute, dass es mir gefallen. Und wenn nicht, dann schaue ich es halt nicht weiter. Ja gut, verstehe ich. Aber was mich ein bisschen enttäuscht hat, ist Tomb Raider. Es hat eine Tomb Raider Serie ist von ein. Tomb Raider. Ja, das haben wenig gewusst, aber ist eine Serie von Tomb Raider rausgekommen. So eine Zeichenserie tatsächlich. Ja. Ähm, Ah! ja, ich habe das Gefühl, du hast sicher auch mal irgendwo davon gelesen oder so, dass sie etwas am Machen sind. Ja, ich glaube, die ist auf Netflix. Das kann sein, ja. Weil- Ja, Entschuldigung, hätte ich Ja, rein. ist schon gut, schon gut. Ähm, ich finde, also nicht falsch verstehen, aber die Serie an und für sich ist nicht schlecht. Ich finde es cool gemacht. Ähm, äh, sie ist nicht irgendwie aus der ganzen Geschichte rausgeholt, sondern sie findet zwischen dem Reboot, also zwischen dem neuen Teil und zwischen dem alten Teil statt. Mhm. Also es hat teilweise auch ein bisschen Referenzen auf was in den Games passiert ist, also auf die Geschichte, die dort passiert ist und so. Es kommen natürlich Charaktere vor und so, wo man aus den Spielen schon kennt und so. Das finde ich tatsächlich mega cool. So ein bisschen Easter Eggs manchmal auch, wo man vielleicht einfach, wenn man Mhm. so schaut, nicht gerade zuerst bemerkt. Nein, sie hat keine 4- oder 3-eckige Brüste. Ich wollte Das, fragen, ob kannst du den Butler das, einspielen. nein, ist der Butler der Butler ist glaube ich auch mal vorgekommen. Ich weiß es nicht mehr ganz genau. Das war ganz Anfang des Monats, als ich die geschaut habe. Aber es ist wirklich eine coole Serie. Ich weiß gar nicht, ob sie weitergemacht wird tatsächlich. Aber es ist eine coole Serie, die halt einfach so ein bisschen probiert, das gewisses Teil die Lücke zu schließen zwischen den Spielen, die neu sind und zwischen den Mhm. alten Teilen. Okay. Was mich ein bisschen enttäuscht hat, ist die Animation tatsächlich. Das sagen aber viele, habe ich im Nachhinein gelesen. Es ist so semi-geil animiert, finde ich. Ist es ein Anime in Anführungs- und Schlusszeichen? Ich bin zu wenig in der Anime-Welt drin, um können wirklich zu sagen, das ist ein Anime oder nicht. Ja, weil Netflix hat einen ganz bestimmten Zeichnungsstil, den sie verfolgen. Den haben sie auch gebraucht bei Terminator. Und ich glaube, das ist der gleich. Der ist ziemlich schwierig, Ja, also finde ich. ich has das bei mir so notiert, die comichaften, anime-mäßigen Gesichtsausdrücke wirklich sehr komisch teilweise. So, Ja. teilweise irgendwie so ein bisschen unpassend. Ähm, auch so, wenn man sie aus den Spielen kennt, Mhm. sie ist ja nicht so mega muskulös oder so, weißt du, eher so ein bisschen, sie ist gut gebaut, Sie ist einfach durchtrainiert, aber es ist jetzt kein genau. Muskelprotz. Und das habe ich das Gefühl, haben sie teilweise jetzt in der Serie fast ein bisschen übertrieben. Okay. Also, wenn manchmal siehst du sie so von hinten den Rücken und dann denkst du, Jesus, da könnte manchmal davon träumen, so einen Rücken zu haben. Und so Sachen, weißt du, also ist jetzt ein bisschen Motto auf höherem Niveau, aber Ja, mir ist es aber also aufgefallen. Und eben Gesichtsausdrücke habe ich einfach teilweise also richtig schlecht gefunden. Aus meiner ja. Ansicht. Ich bin jetzt nicht der Anime- oder Zeichentrick-Experte, Schauer.
Wie auch Ja, immer, ist, aber ist vielleicht auch schwierig, weil es von einem Spiel kommt. Und du probierst aber vielleicht mehr noch ein bisschen etwas nachzumachen, was es im Spiel je nachdem gibt, was es aber so eigentlich im Realen nicht gibt oder einfach nicht reinpasst. habe Ich ich nicht weiß das nicht Gefühl. mehr. Es hat glaube ich, irgendwie mal so Filme gegeben, wo man wirklich Sachen probiert hat, so lustig nachzumachen, wie sie in den Spielen ist, und das ist dann völlig gegen hinten raus. Ja. Weil es Also ich halt glaube, einfach nicht reinpasst. ich habe nicht das Gefühl, dass sie das probiert haben, sondern Okay. einfach so von der Zeichenart, von der Art und Weise. Du kannst es fast ein bisschen vergleichen. Das wird wahrscheinlich an vielen ein Begriff sein. Mass Effect. Oh Der Gottes letzte Willen. Mass Effect Teil mit Da gibt's Gesichtsausdrücken. nicht. Da gibt's nicht. Da gibt's Es nicht. ist nicht ganz so schlimm, aber man könnte es vielleicht das ein bisschen mit dem vergleichen. Jetzt einfach so von der Qualität her. Irgendwie, Mhm. ja. Aber sonst, also wer Tomb Raider gerne hat, die Geschichten mag und so und die alten Spiele gern gespielt hat, die neuen gern gespielt hat, zieht euch das rein. Ist tatsächlich eine Empfehlung. Ähm, aber so was ich wirklich cool gefunden habe, was ich muss ein bisschen hervorheben vielleicht, ist, wenn sie das Parkour macht. Ich meine, man kennt Mhm. sie aus den Spielen. Jumpen, rollen und dann gerade wieder von der Wand wegjumpen. Haben sie natürlich auch ein bisschen reingebracht und tatsächlich auch so, wo könntest du sagen, wenn das ein Game wäre, wäre das jetzt perfekt genau ein Quicktime-Event. Und Quicktime-Events. ja, Ja, ich aber weiß, aber sie sind geil manchmal. du siehst halt, es passiert etwas und denkst, wenn das jetzt ein Game gewesen wäre, wäre jetzt da ein Quicktime-Event gewesen. Ich Das ist glaube, nice. von solchen Sachen werden wir in einer späteren Serie noch viel darüber Ja, diskutieren. ja. Also, ich habe tatsächlich kein einziges Tomb Raider gespielt. Für die ersten auf PlayStation bin ich zu jung gewesen. Mhm. Und ich habe tatsächlich nur die Filme gesehen mit der Angelina Jolie. Nicht einmal der neue. Nein. Oh, Die schau dir Alten haben unbedingt am, auf. die Alten haben am kleinen Lucky gelenkt. Nein, schau Für gewisse Sachen. ich find den neuen Also hätte ich Film. das wegen der Story geschaut, Alten. Ja, logisch, schon klar. Das verstehe ich. Oh, ich bin auch in dem Alter gewesen. Mhm. Ich habe, um mich vielleicht mal zu zeigen, wie meine Obsession damals für Tomb Raider war. Also Gott zeigen kann ich es auch nicht. Oh, ich muss mal schauen, wo ich es habe. Ich habe meine Ordner und Zeichenheft habe ich mit der Lara Croft. Ich habe es gezeichnet. Ich habe die können zeichnen. Ja gut, mit dem Damals, Häusli hä? mit den Häusli ist das relativ einfach gewesen, Nein, mit den eckigen Brüsten. nein, das dann doch nicht. Okay. Nein, aber ich habe halt Durchpausen und so und dann schön gemalt. Das würde ich vielleicht viele gar nicht denken, aber ich habe von meinem Großonkel ein Zeichnen gelernt damals. Aber ja, Ja. ähm, Nein, also ich glaube, es sind wirklich auch gute Spiele. ja, absolut. Ich warte so sehnsüchtig aufs Nächste. Dann müsst ihr vielleicht mal anfangen mit einem. Ja, aber dann fach bei den Neuen an. Ja, ich habe mal beim Bounce reingeschaut mit den alten Spielen. Die Steuerung ist, ich glaube, ein bisschen gewöhnungsbedürftig. Ja, ja. Und ich sage auch, das Storytelling in den Neuen ist halt wirklich auf einem ganz anderen Level. Aber Ja, ich meine, gut. da liegen auch x Jahrzehnte dazwischen, kannst du fast sagen. Ja, also, Ich gerade wollte sagen, also vielleicht schnell zum Ausfall machen. PlayStation-Spiele haben relativ selten eine gute Story gehabt, finde ich. ja, ja. Es hat glaube, was mir mit PlayStation und schlechter Steuerung für ewig im Hirn geblieben ist Star Wars Phantom Menace gewesen. Okay. Alter, das ist der Horror. Das ist so halb Top-Down, Third Person gsi, und du hast das Gefühl gehabt, der schaut die ganze Zeit vor dir in den Boden rein und hackt dort einfach mit dem Laserschwert um. Es ist, wow. Wir sind nie weitergekommen wie der Gangen City.
Weil Okay. irgendwann hast du müssen raufgumpen, du hast müssen irgendwie einen Doppelsprung machen, aber niemand hat gecheckt, wie der Oh, geht. wow. Super. Aber zurück zu der Serie. Sorry, ich habe schnell eine Ausfallstelle Schon gemacht. gut, schon gut. Dann würde ich sagen, du darfst noch eine machen. Ich darf noch eine machen. Ja. Ich habe das letzte Mal schon von der geredet. Ich habe sie hier angefangen. Ich habe Hell on Wheels geschaut. Und zwar fertig geschaut. Und Ui. mit fertig geschaut meine ich, jetzt muss ich schnell schauen, dass ich jetzt keine Sache erzähle. Also die Serie ist mir von Barracks empfohlen worden. Er hat gesagt, hey, die könnte im Fall noch gefallen. Die erste Staffel, ich habe ein bisschen gebraucht, um reinzukommen. Mhm. Aber ja, ich meine, es waren 5 Staffeln. 5 Staffeln an plus minus 14 Folgen. Jede Folge plus minus 43 Minuten. Boah, das ist halt Also, schon, das Zeug zieht sich. ja, es ist aber weniger, als man denkt. Also, ich habe gedacht, boah, Ja, die werde ich ja. hure lang haben. Aber ich habe es durchgeprügelt. Hey, es ist richtig, ich meine, Jung. Wildwesten, sowieso Western, das fasziniert mich schon seit Kind auf. Mhm. Ähm, es, geht, es geht um die Zeit nach dem Bürgerkrieg. Der Bürgerkrieg ist fertig, Sklaven befreit, etc. alles. Ähm, und Amerika ist halt noch recht neu. Und das bringt jetzt mega gut über. Also so von wegen, du merkst, alles ist so, ein bisschen im Aufbau. Es kommt so, aber es geht eigentlich um den Bau von der Eisenbahn, wo quer durchs Genau, ja. Land geht. Ähm, und es ist, also ich bin richtig fasziniert gewesen, immer wieder und auch mega schöne Bilder tatsächlich mit den Landschaften und so haben sie es gemacht. Und aber überall, wenn diese Bahn weiterkommt, dann, wenn sie irgendwie an einem Ort länger gelagert sind, dann wird dort wieder ein Dörfli entsteht dann daraus raus. Und tatsächlich ist mega witzig gewesen. Ein Dörfli, das dort vorkommt, ein Ort. Ich habe es nicht nachher geschaut, ob es wirklich so real war, ob das zu der Eisenbahnbauzeit damals entstanden ist. Aber Mhm. dort kenne ich sogar Leute, die dort wohnen. Heute. Ach, okay, geil. Und meine Mutter hat von denen zum Beispiel die Wohnung gekauft gehabt damals. Und die haben ganz nah bei uns gewohnt und so. Und die sind gewisse dann eben ausgewandert vor Ewigkeit, das war vor mir. Gewesen. Ja. Aber es hat mich mega, plötzlich kommt der von Ort vor und ich so, Alter, da kenne ich den Ort. Geil. Hure geil. Habe Hure ich geil. gewusst, das werde ich sicher mal noch nachschauen. Ob das wirklich zu dieser Zeit damals so entstanden ist, was das gebaut hat. Dann hast du ja ein nächstes Reiseziel, wenn wir in Großbritannien sind. Hey, ich weiß nicht. Ich habe früher, also hättest du den 18- bis 20-jährigen Blackjack damals gefragt, bleibst du in der Schweiz? Hat er gesagt, vergiss es. Ich wollte immer auf Amerika. Das war eigentlich immer mein Plan gewesen. Mhm. Dann hat meine Schwester meine Gottenkind geboren. In dem Moment ist das Vorhaben eigentlich abgeblasen worden. Ich habe gesagt, nein, das Ja, kann aber ich ist nicht doch auch machen. schön. Ja, Ist doch auch natürlich. schön. Natürlich. Also ich bereue ja nichts und so. Also, und ich werde definitiv mal für längere Zeit dort durch. Das weiß ich jetzt schon. Aha, ja, Aber eben. Es ist einfach nur eben darum Reiseziel, nicht, dass du ja, dort. ja. Ja, ja. Wir würden die alle vermissen. Also, du, auch dort gibt es Internet, gell? Ja, Also, aber kein Käse mehr. ja, wahrscheinlich je nachdem. Es gibt ja Dörfli dort, die sehr Schweizer geprägt sind, weißt Ich glaube, es gibt sogar eine, du? eine Stadt, die heißt Lenzburg. Es gibt auch New Oder Bern und irgendwie so New Zeugs. Bern, Ja, Mann. ja, es ist wirklich so. Es gibt mehrere Örtli, die halt nach Schweizer New Bern. Ortschaften benannt sind. Ja, ist effektiv so. Ja. Nein, also zurück zur Serie. Die kann ich wirklich, also wer sich ein bisschen für so ein bisschen Western, Intrigen und so ein bisschen interessiert, ähm, ist eine interessante Geschichte und vor allem auch die Charakterentwicklung habe ich mega interessant gefunden. Ein Charakter hat es einfach gehabt, der hat mich
Ich meine, das kenne ich wahrscheinlich alle, die wirklich so ein bisschen intensiver Serien schauen. Es gibt einfach so gewisse Charaktere, die siehst du das erste Mal und dann regt er dich einfach göttlich auf. Ja, Und der hure Charakter ist einfach von Staffel 1 bis fucking Staffel 5 ist der am Leben geblieben. Es sind so viele Leute verreckt und gestorben und da und dort. Hast du gedacht, nein, es ist der auch noch verreckt und nein. Und jedes Mal, wenn der wieder auftaucht, ist er gedacht, der Doppel lebt immer noch. Und in Staffel 5 hat's ist er noch nicht dann, geputzt. Staffel 5 haben sie dann endlich mögen und dann hat er ja, aber es ist der fertig. Boah. Ja, und ich fange schon wieder an auf einen Querstrich zu Fast ziehen. wieder. Ich kann nicht, ich kann nicht. Es kommt Ah, in eine andere Sektion, aber es gibt einen Film, wo das in 1,5 Stunden fertig bringt, dass du von Anfang an weißt, die Person, die ist kaputt. Die muss weg. Und zwar instant. Und am Schluss hast du recht. Und am Schluss macht es einen, wo du es nicht erwartest. Und dann denkst du so, du bist der geilste Sieg in diesem Laden. Drin. hm, hm, hm. Äh, Ja, Okay, wir da können kommen wir aber darüber dann bei reden. den Filmen dazu, dem nehme ich an. Ja, ich habe ihn jetzt schon lange nicht mehr gesehen. Aha, okay. Also ich kann schnell sagen, Der Nebel von Stephen King. Ja, also den Film kenne ich, ich weiß jetzt nicht, gerade, welche Person es meinst, aber Ja, ich muss dann wieder mal schauen. er hat so eine, die so an Gott glaubt und so völlig Gott verherrlicht und weiss der Gucker was Mhm. alles und sagt, das und draussen ist alles Satan und weiss der Gucker was alles und tut einfach die Leute gegeneinander aufhetzen und so und du hockst du vor dem Fernsehen und denkst, Alter, komm, einer muss die jetzt einfach umlassen. Die muss einfach weg, weil sonst bist du fertig. Und am Schluss, ja, ich sag's jetzt einfach, vielleicht die, die es nicht hören wollen, schnell weglassen für 10 Sekunden. Es ist halt einfach irgendein Kassier, wo er am Schluss einfach in die Grinde hineinschießt. Und wir sind Aha. auf dem Fernseher gehockt, das dritte, und einfach so, ja, Mann! Oh, what? Nicht, einfach, weil Einfach sie hat weg müssen. wie sie Ja, gestresst hat. Ja, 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 sie klar, hat ich extrem verstehe gestresst. es. Ich verstehe es. Oh Apropos Mann. Satan, mega krasse Überleitung, ich weiß. Zwei Sachen, also Gott und Satan. Ich habe heute, das ist jetzt kurz ein Ausreißer auf einen Film, ich habe heute einen Trailer gesehen. Jack Black. Ja, genau. Ja, genau. Das habe ich auch gesehen. David, das ist, glaube ich, so ein Film, wo ich mir sage, ja, den Vor, muss ich dann mal schauen. vor allem, wie es anfängt, ich habe so müssen Die, lachen. Dear Santa, eigentlich, ach Gott, eigentlich Äh, wollte Junior schreiben Dear Santa und er schreibt Dear Satan. Ja, und dann kommt er. Dann taucht er auf. Oh Mann. Ah, der könnte wirklich, glaube ich, gut sein. Ich habe nicht den ganzen Trailer geschaut, nur so wirklich so ein bisschen den Anfang Ja. und so. Und da dachte ich, oh Gott, den muss ich sehen. Ich habe einfach nur gesehen, Dear Satan. Und ich so, what the fuck ist das Ja. wieder? Und vor allem, wenn du den Ton gehört hast, du hast ja gehört, er denkt Dear Santa. Und er schreibt Satan. Und du denkst, ah, was? Hä? Und dann taucht der Jack Black auf und dann ist es vorbei gewesen. Ah, Nein, aber das Eigentliche, was ich raus ist, ich nehme jetzt gerade nur eine, weil ich habe so viele ja, mach Serien nur. drauf. Ich habe Young Sheldon fertig geschaut. Staffel 7. Ähm, ich meine, man weiß ja, wie es eigentlich endet, wer Big Bang Theory geschaut hat und so ein bisschen Ja, die Geschichte vom Sheldon kennt. Man weiß ja, was passiert eigentlich. ja. Und so hat es dann auch geendet. Das ist ein gutes Ende von der Serie. Ich habe sie eine witzige Serie gefunden, eine coole Serie. Ja, ein gutes, aber halt, weil man weiß es ja, ein trauriges Ende. Sterbsende, ja, Ja. eigentlich, aber. Was ich cool gefunden habe, es hat so noch ein, zwei kleine Easter Egg drin nachher. Also, ich wollte jetzt dann nicht mehr spoilern, darum verrate ich nichts, aber ist eine Empfehlung. Staffel 7, nachher ist fertig. Ich glaube, es gibt ein Spin-off von seinen Brüdern nachher noch. Ja, Mit wo, Georgie. genau, wo er mit seiner Frau zusammenzieht dann und Ja, genau. genau.
Und das habe ich mal schauen, vielleicht schaue ich es dann auch mal. Finde ich eigentlich auch noch einen coolen Charakter. Der ist ja auch bei Big Bang ist der Charakter auch erst zweimal Ja. vorgekommen. Ähm, Also ich dann, habe jetzt Young Sheldon nicht gesehen oder so etwas, aber ich glaube, der hat noch eine ziemlich prägende Rolle zwischen ihnen. Vor allem dort am Schluss. ja, ja. Also auch Charakterentwicklung, also vor allem genau von seinem Bruder, vom Georgie, die ist auch ganz krass. Mhm. Obwohl eigentlich, man vergisst gegen Schluss immer so ein bisschen im Hinterkopf zu behalten, Kollege, das ist eigentlich noch kein, der Charakter ist noch nicht ein Erwachsener an und für Mhm. sich, aber agiert sehr erwachsen, sag's mal Ja, so. Ja. Was hast du noch? ja. Ich frage mal so. Ich, ich bin auf Netflix Mhm. und habe dort eine Serie gesehen und dachte, komm, ich schaue dir jetzt einfach mal an, ich will mir mal eine Meinung bilden. Ich habe einfach so einen Gundam gesehen, also so einen Riesenroboter, wie Mhm. früher in den Animes, computeranimiert, der gegen andere Roboter kämpft. Die Serie heißt Gundam Requiem No Vengeance. Und ja, gemischte Gefühle. Also es sieht eigentlich aus, eigentlich sieht die ganze Serie aus, grafisch ist die einfach für nichts. Es sieht aus wie ein Cut, wie eine riesige Cutscene von einem PS2-Game. Aber ich muss sagen, wie dass sie das verwendet haben oder für was, ist es eigentlich noch easy. Ich weiß nicht, wie viele Leute das dort hinten dran sind. Aber in der ersten Folge, wo dann nachher dann so die Riesenroboter anfangen schlägt, da habe ich mir müssen sagen, okay, weißt du was, vergiss die kleinen Mannsgöckeli. Ich weiss, dort hast du etwa 3-mal die gleiche Figur nebeneinander, weil sie wahrscheinlich einfach die Figur copy-pasted haben. Copy-Paste, ja. Und da ist es hat so Grafikfehler. Weißt du, wirklich auf der PS2, wo du siehst, wie irgendwie so Kleider über die andere Kleidung drüber gehen Oh oder so. Das ist nein. richtig schäbig. Aber wirklich, du, die Riesenroboter und die Fights sind relativ cool. Und es war fast so ein bisschen ein Guilty Pleasure gewesen für mich. Ich habe es eigentlich nur wegen dem geschaut. Die Story ist mega absehbar und relativ, ja, langweilig. Aber wirklich, also wie Gundams gemacht sind und von der anderen Fraktion, von dem, ich weiß nicht, ob es Marsianer sind oder so etwas Ähnliches. Es ist irgendwie, es gibt irgendwie einen Krieg zwischen den Menschen auf der Erde und den Menschen, die im Weltall wohnen. Und dort fängt es dann eigentlich an, dass die vom Weltall eigentlich runter haben wollen, Entschuldigung, die Erde übernehmen, dass die am Verlieren sind und sie wollen eigentlich wieder ins Weltall flüchten. Das ist so ein bisschen die komplette Story. Und eben wie dann dort die Außerirdischen, sagen wir es jetzt mal, mit den Maschinen, aber es sieht schon geil aus irgendwie, es hat auch Spass gemacht zum Schauen, aber sonst der Rest ist einfach Rotz. Es tut mir leid. Also mir hat es auch nicht gefallen, so muss ich sagen. Ja. Okay. Ich habe mit dem noch nie etwas anfangen. Ich habe das immer wieder gesehen, die Riesenroboter und so, das Gundam-Zeug und so. Ja, Aber ich weiß auch nicht. weißt, ich muss ehrlich sagen, ich habe mir so etwas ja eigentlich mega lang für Star Wars gewünscht, bis Clone Wars gekommen ist. Mhm. Einfach so etwas computeranimiertes. Einfach, das erste, was du hattest, ist einmal das Clone Wars, gewesen, das, was gezeichnet war. Ja. Und das war ja völlig übertrieben, gewesen, aber ich habe das so geil gefunden, einfach damit man mal die Möglichkeit hatte, mal zum zeigen, hey, look, so ist die Schlacht dort passiert. Weil du hast eigentlich alles nur in deinem Kopf gehabt, also du auf der Leinwand einmal gesehen hast, ist so ein Ein Fitzeli gewesen. kleiner Teil gesehen, ja. Genau. Und dort hast du dann wirklich gesehen, wie Massen an Krieger aufeinander gehetzt worden sind und schon auch Zeug. Darum, ich feiere eigentlich so Zeugs relativ easy, auch wenn es ein bisschen cheesy ist, eben mit Copy-Paste von Mannsgöckeli. Ja, okay, ja, kann man drüber schauen. Genau. Das ist eigentlich dann die zweite Serie gewesen, die ich noch geschaut habe. Hat irgendwie
was ich auch noch schön gefunden habe, sie hat irgendwie nur 8 oder 9 Folgen gehabt, jeweils 20 Minuten. Also es ist, Ah, okay. ja, Ja, gut. genau. Ja. So, Ähm, da überlasse ich dir die Bühne. ja, ich mache mal noch weiter. Ich habe nur eine Empfehlung gehabt. Ich weiß tatsächlich nicht mehr genau, von wem sie war. Ich glaube, der Troy hat mal gesagt, er sei die am Schauen. Da haben wir mal kurz drüber geredet. Gehabt. Und zwar habe ich From geschaut, Staffel 1 und 2. Mhm. Ist, ich bin immer so ein bisschen zwiegespalten bei solchen Serien. Es ist so ein Horror, Thriller, Mystery, Science Fiction, könnte man vielleicht auch noch reinnehmen, ein bisschen. Ähm, hat, hat mich aber echt gepackt tatsächlich, weil sie hat einen richtig heftigen Stephen King-Vibe. Also so wirklich, weil du weißt halt nie, was ist es jetzt, warum. Also es geht darum, dass es gibt eine Stadt in Mittelamerika, Mhm. wo, wenn du dort ankommst, kannst du nicht mehr gehen. Du fährst aus der Stadt raus, du fährst auf dieser Seite nachher wieder rein. Okay. Die lässt dich eigentlich nicht mehr gehen. Und keiner weiß wieso. Und das ist so der Kick dahinter, also herauszufinden, warum ist das so. Es hat dann auch so, ich nenne es jetzt mal Monster, die in der Nacht dann kommen. Was sind das für die? Warum sind die so Okay. geworden? Aber sie probieren herauszufinden, wie kommen wir raus? Können wir irgendwie Kontakt aufnehmen? So, also es ist wirklich ist noch recht geil gemacht. Aber Stephen King-Vibes hat es mir sehr krass gegeben. Und auch, es gibt eine ähnliche Serie, Under the Dome heisst die. Ist schon ein bisschen älter. Ja, wann ist die gekommen? Boah, lass es 10 Jahre sein. Aber dort haben sie eigentlich wie eine Glaskuppel über eine Stadt runtergelassen, gell? Ja, genau, das ist eigentlich wirklich halt ja, ob es eine Glaskuppel ist, ich weiß es gar nicht mehr, es ist lange her. Ja. Aber es ist einfach, Hm. ja, das ist halt wirklich effektiv eine Barriere gewesen, eine Kuppel. Sie haben rausgesehen, die anderen haben reingesehen. Mhm. Und bei diesem Ort ist halt einfach, ja, mysteriös. Du fährst an diesem Ort raus, fährst durch den Wald und plötzlich fährst du auf dieser Seite von der Stadt wieder in die Stadt rein und denkst, what the hell, bin ich jetzt im Kreis gefahren? Das ist wie Lost. Ja, ja, könnte man auch so ein bisschen in das hineinnehmen. Ja, voll. Ich sehe darum gerade, dass der ein Schauspieler von dort mitmacht. Hat der dort mitgemacht? Ja, der Harold Perrineau, das ist auch der Boyd Stevens spielt. Ja. Und hat der bei Lost. Ich weiss, der hat Ja. bei Ding mitgemacht, glaube ich. Sag mir's. Der hat doch bei The Walking Dead. Nein, er hat bei der Oder ist anderen. das ein Bei der anderer? Sea. War Sea oder wie die andere heisst. Ah, Es hat ja, ja Walking Dead gegeben und hat so die andere gegeben. ja, ja. So sozusagen die Antwort. Nein, der hat bei Lost hat er mitgemacht. Tatsächlich, ja. Ja. 28 Weeks Later. Ja, voll. Ja, ja. Und ich habe gemerkt, es hat eben die andere Serie gegeben, irgendetwas mit Set. Set Nation hat die geheißen. Ah, ja, genau. Genau. Ja. Ja, also, aber es ist, wenn es so ein bisschen auf Stephen King oder so steht, also ein Mystery, Thriller und so, also gönnt euch die, ist wirklich zu empfehlen. Im Moment läuft, glaube ich, gerade die 3. Staffel, da bin ich jetzt am Warten, bis die fertig ist. Dann schaue ich die auch. Und mal schauen, wie es weitergeht. Es hört halt auch wirklich immer so mit so scheiß Cliffhanger auf, so passiert wieder etwas und dann ist fertig und denkst, ja, was ist jetzt, warum? Cliffhanger sind immer geil. Oder meistens. Meistens ist auch einfach der pure Hass. Ja, wirklich. Dann mache ich noch schnell einen Schnelldurchlauf. Ich habe Lincoln Lawyer geschaut, Staffel 3.
Ja, Ich weiß nicht, wie viel die kennen. tatsächlich sagt man das gerade null. Das Witzige ist, es hat auch einen Film mal gegeben von denen, über die Anwalt. Also der Film hat «Der Mandant» geheißen, mit dem Matthew McConaughey. Mhm. Und ich kann nicht sagen, ich habe es sogar so aufgeschrieben, ich kann nicht sagen, warum ich die Serie gut finde. Ich finde sie einfach interessant. Es hat so ein bisschen Suits-Vibe. Mhm. So ein bisschen, es ist halt, ich meine, ja, es ist ein Anwalt. Ähm, Das Coole daran ist, und das sagt halt im Namen schon, Lincoln Lawyer. Und vielleicht ist auch das der Grund, warum ich sie so geil finde, obwohl es eigentlich hauptsächlich nicht um das geht. Aber er zeichnet sich aus, dass er nur in Lincolns fährt. Lincoln ist eine Automarke, eine Aha, amerikanische. Erik Maker sei Vampirjäger. Ja. Nein, er ist kein Vampirjäger. Oh Gott. Nein, aber ich finde das irgendwie noch cool. Ich glaube, ich habe es damals wirklich wegen dem angefangen zu schauen und bin dann einfach dran geblieben, weil sie cool gemacht ist, die Serie. Aber es ist jetzt die 3. Staffel, Mhm. die jetzt rausgekommen ist, die ich jetzt geschaut habe. Ich glaube, auf Netflix sogar, meinte ich. Kommt dort. Und ja, also wenn ihr Suits gerne gehabt habt oder gerne geschaut habt, ist jetzt nicht gerade auf dem gleichen Niveau, aber vielleicht mal reinschauen. Wer weiß. Und ja, sie ist auf Netflix. Hat sogar gerade eine neue Staffel gegeben. Ja, aber genau, Staffel Staffel 3. 3. Ja, Genau. genau. Und die haben jetzt durchgeguckt. Ich sehe den Film, den ich dann nicht noch einmal schauen muss. Das ist mir so im Ecken ins Auge gesprungen. Hoffe, es tut Dann, nicht weh. nein, aber es passt dann auf unsere letzte Serie. Okay. Ja, also vor der komme ich jetzt noch zu der letzten, aber das mache ich wirklich ganz schnell. Ich bin bei Star Trek halt auch wieder am Schauen. Ich habe jetzt Voyager Staffel 4 geschaut und bin jetzt so Deep Space Nine Staffel 7. 7, genau. Sieben. Sible. Ist die letzte Staffel von DS9 und da bin ich wirklich gespannt, wie das aufhört, wie das endet. Und nachher. Oh, da muss ich dir dann noch etwas erzählen. Aber das Okay. kommen wir dann am Schluss noch schnell. Also, bei den Aber, Games. aha. Nachher habe ich nur noch eigentlich Staffeln 5 bis 7 von Voyager vor mir. Was ich aber gemerkt habe, ich habe eine Serie von Star Trek völlig verhängt, weil die würde eigentlich noch viel, viel früher anfangen. Also findet viel, viel vorher noch statt. Und zwar ist das die wahrscheinlich fast die unbekannteste. Jetzt muss ich aber ganz schnell schauen. Ja, genau, und zwar heisst die einfach Star. Ich sag dir, Namensgebungen bei Star Trek. Irgendwann sollte ich das einfach in den Griff bekommen. Im Fall. Das ist hure kompliziert. Die ich nicht geschaut habe, die ist aus 2001 und die heißt Star Trek Enterprise. Jetzt denkt jeder, ja, aber Enterprise. Das ist doch, also, ja, Enterprise. Ja, Moment. Das ist nicht Raumschiff Enterprise. Kollege. Das ist nicht dieses. Sondern das ist die eben 2001er, wo ein bisschen moderner ist, mit dem Captain Archer und nicht mit dem Kirk oder Picard oder wer auch immer. Aber ist das gleiche Schiff? Aber Weil das jein. Raumschiff heisst ja Enterprise eigentlich. Ja, aber in dieser Serie, darum habe ich gesagt, ich finde eigentlich vor allem anderen statt. Das ist dort, wo sie zusammen mit den Vulkaniern den ersten Warp Drive entwickelt haben. Und eigentlich das erste Enterprise-Schiff, NX-01, glaube ich, heisst sie. Und Okay. NX ist immer eine experimentelle Version. Haben sie die NX-01 entwickelt. Und um das geht es dort eigentlich. So wirklich
der erste Warp-Antrieb mit einem Raumschiff, wo die Menschen können den Weltraum erkunden können. Und die habe ich Okay. völlig verhängt gehabt. Die muss ich dann auch mal, die schaue ich dann auch mal noch nachher. Und dann bin ich recht froh, bin ich dann langsam aber sicher komplett durch. Aber ich finde es cool, ich muss sagen, also wie gesagt, ich verstehe mittlerweile, warum so viele Leute so fasziniert sind von dieser Serie. Es ist so, ich würde es jetzt nicht gar mit einem Tolkien vergleichen, aber es hat so viel Tiefe, es ist so viel Geschichte und Lore dahinter, wo sich über all diese Serien und Filme zieht. Wo Ja, irgendwie halt, bis auf einen gewissen Teil, es gibt ja dann nachher die Abgrenzung von der Kelvin-Zeitlinie, glaube ich. Das sind dann auch die okay. neuen Filme zum Mhm. Beispiel, die dann nicht in dieser Zeitlinie eigentlich stattfinden, kannst du sagen. Aber Mhm. es findet halt alles in den gleichen Dingen statt und es gibt immer wieder mal Referenzen, wo verschiedene Charaktere in mehreren Serien vorkommen, wo du dann denkst, ah cool, den haben wir auch schon lange nicht mehr gesehen. So, jetzt der kommt auch wieder. Der spielt da auch noch mit. Ja, nice. Das ist so richtig geil. Aber das ist einfach schon geil, wenn du so ein, also eben, es ist halt geil, wenn du so ein Riesen-Universum kannst erstellen. So Ja, ein hure voll. Worldbuilding kannst machen. Und tatsächlich, egal wie viel du machst auf einem Planet, irgendwann hast du keinen Platz mehr auf dem Planet und dann musst du expanden. Mhm. Und darum ist einfach alles das, was im Universe spielt. Es ist halt einfach endless. Gutes Beispiel finde ich zum Beispiel Futurama. Mhm. Futurama hat so kranke und kaputte Ideen, aber ich finde es gleich geil, weißt du, so völlig simple Zusammenhänge, warum das jetzt dort und dort auf diesem Planeten so ist. Aber sie sind dann dort in einem völlig anderen Ökosystem und können dort eigentlich komplett neue Geschichten erzählen. Und das ist Mhm. eben das Geile. Rick and Morty hat das ja auch. Hey, das ist mir im Fall genau jetzt auch eingefallen. Ja, Ja, eben, es ist halt einfach endless space. ja. Nein, also ich bin wirklich sehr fasziniert. Ich bin froh, habe ich es wirklich mal gemacht. Ich habe lange vor mir angeschoben. Aber ich bereue es nicht, dass ich mir die Zeit genommen habe und das alles einfach mal von A bis Z. Vor allem auch mit dem Film. Ich greife jetzt ein bisschen vor, aber zwischen ihnen ist halt auch wieder ein Film gewesen, Star Trek Der Aufstand mit dem Mhm. Picard und so. Ähm, und das ist halt auch, der hat jetzt nicht so viel, also der hätte jetzt wirklich auch können, irgendwie außerhalb von diesen Staffeln, wo ich gerade am Schauen bin, schauen. Man hat jetzt nicht irgendwie mega viel gemerkt von dem, irgendwie, weißt du, in der Serie. Ja. Aber es, es passiert halt irgendwie dort zwischendrin. Und darum habe ich gedacht, hey, ich mache das jetzt, vielleicht bringt es etwas, vielleicht nicht. Ja. Ähm, ja, aber ich bin wirklich froh, habe ich das gemacht. Das ist nice. Ist nice. Ist nice, wenn es nice ist. Absolut. Ja. Also ich habe nur noch eine. Ja, und die habe ich auch. Ich gehe mal davon aus, Vox Machina, Staffel 3. Genau. Also ich frage mal gerade raus. Findest du sie gut? Ja, ich finde die Geschichte, die sie erzählt haben, mega gut. Interessant. Mhm. Ich finde, sie haben den D&D-Vibe gut drin behalten. Ja. Das fasziniert mich immer wieder, Mhm. wenn sie das überbringen. So, du merkst manchmal so an den Aktionen der Charaktere her, Ja. okay, das hätte ich wahrscheinlich jetzt in dieser Situation als D&D-Spieler genau einmal so gemacht. This is a Aber, stone. ja, einfach so die Überlegungen, wo du denkst, wo normalerweise in einer Geschichtserzählung halt einfach nicht würdest machen, aber du merkst halt, Nein. ja, das ist halt einfach, sie haben aus der D&D-Session eine Serie gemacht und der hat halt Ja, gedacht, das ist geil, ich mache jetzt das mal. das ist wirklich, also die Sachen, die sind wirklich gut gewesen. Ich finde aber, die ersten zwei Staffeln haben mir besser gefallen. Vor allem die erste. Ja, ich weiß wahrscheinlich auch wieso. Es geht mir auch ein bisschen so. Sie ist immer noch gut, aber Es ist immer noch gut. Was mich vor allem gestört hat, das Ende von dieser Staffel
es ist plötzlich hure schnell gegangen. Ja. Es ist plötzlich, äh, also es ist so die Hauptquest gsi und nachher dann plötzlich so 'ne Nebenquest, Ja. wo eigentlich zur Hauptquest wird. Wo ich mir habe müssen sagen: „Okay, ja, ich finde auch ehrlich, ich hätte jetzt ja, ich kann's jetzt nicht sagen.“ Also, ich hätte jetzt einen gewissen Teil, wo am Schluss noch dazugekommen ist, hätte ich müssen sagen: „Du, ich hätte das eigentlich gefeiert, wenn jetzt der nicht wieder zurückgekommen wäre.“ Mhm. Weil, äh, d d d du hast halt Ja, wieder aber also, was ich cool finde, was ich muss sagen, zum Beispiel eben genau das, was du gesagt hast, der D&D-Aspekt. Ich finde es geil, weil ich merke das selber auch, wie cool es ist, wenn du mit der Geschichte von der Charakter kannst spielen. mhm. Du hast in der ersten Staffel hast du 'n Dämon gehabt, der plötzlich gekommen ist. Der wird wieder aufgegriffen. Mhm. Der spielt dann am Schluss einen wichtigen Hauptteil. Entschuldigung. Es ist halt das, was ich halt geil finde, so einen wichtigen Aspekt von einer früheren Geschichte plötzlich wieder vorholen. Ja. So etwas Böses. Tatsächlich habe ich das auch schon gemacht und habe müssen sagen, das ist so etwas Geiles, wenn nachher dann plötzlich die Spieler am Tisch hast, wo in einer anderen in einem One-Shot plötzlich etwas gemacht haben, wo du nachher dann sagst: „Hey, ja, sie sind dort in diesem komischen Tempo inne gsi und dann ist die Luft irgendwie schwarz geworden und seither ist alles ein bisschen fishy.“ Und du siehst einfach nur, wie 2 von meinen Mitspielern, die dort dabei gsi sind, einfach nur grosse Augen bekommen und denken so: „Scheisse, was haben wir dort gemacht?“ Und das ist eben ein hure So geilen geil. Effekt. Ja, aber ich Aber weiß, was du meinst, ja. es verliert Es auch ein bisschen an Zauber irgendwie gerade. was ich auch ein bisschen schade finde, ich meine, ich habe Critical Role, also D&D, wo Mhm, die, Serie drauf aufbaut, habe ich nicht komplett durchgeschaut, mhm, aber ich habe es jetzt vor allem im Nachhinein auch gelesen gehabt. Sie haben leider, ich meine, es wäre jetzt hätte ich's nicht gelesen, hätte ich's nicht gewusst, aber sie haben leider etwas rausgenommen, wo meiner Meinung nach extrem schade und wichtig gewesen wäre, uh, finde ich. Und zwar der eine Charakter, der Scanlan, mhm, wenn ich kann dir sonst nachher mal, ich muss das mal raussuchen, die Szene aus dem Critical Role zeigen. Er hat so 'n richtigen einen Schimpftirade eigentlich losgelassen über seine Freunde dort. mhm, So von wegen: „Ja, ihr habt alle ich bin euch doch eh scheißegal“ und so, und halt wirklich so richtig in dieser Art und Weise. Und das haben sie in der Serie jetzt bei Vox Machina nur sehr, sehr, sehr klein angeschnitten, klein ja. angeschnitten. Und das finde ich schade, weil ich habe das Gefühl, hätte ich jetzt das nicht gewusst, hätte ich jetzt einfach weitergeschaut und nichts dabei gedacht. Aber wenn ich jetzt das gesehen habe und weiss, muss ich sagen, boah, das gibt dem Charakter halt komplett. Du siehst ihn so verletzlich, wie du nie sonst eigentlich fast siehst in dieser Serie. Der Mhm. Scanlan, einfach zur Erklärung für die Zuhörer, ist ich glaube, ein Gnome. Ja, ist 'n ist nicht 'n Halbling? Nein, ich glaube, es sind doch beides Gnomen. Sind's Die beides zwei, Gnomen? habe ich gemeint. Ja. Wow, dann sind's Gnomen, ja, sorry. Es ist ein Gnome, ist ein Gnome-Barde. Mega witziger Charakter eigentlich. Mega geil. Ich liebe Der den im Fall. der Das ist Liebe im Fall, wirklich. der sicher ist so geil. Und den siehst du halt mal verletzlich. So richtig so, nichts mehr mit witzig, nichts mehr mit lustig die ganze Zeit, nichts mehr mit Umsingen und so, sondern mal richtig down to earth. Jetzt ist hier ernst gesagt. Und das ist in der Serie jetzt, also bei Vox Machina, einfach zu kurz gekommen, finde ich. Ja. Ich finde noch, es ist schon gut, es ist auch mega schwierig, aber du hast einmal auch Personen, die völlig in den Hintergrund rücken Mhm. bei jeder Staffel. Ist das in der ersten oder zweiten Staffel gsi, wo der Grog so ein bisschen 'n Main Arc hatte?
Das ist doch in der zweiten gsi, wo er nachher seine Füße bekommen hat. Ey, ohne Scheiß, das ist so etwas von geil gewesen, der Arc. Absolut. Dort bin ich völlig Ich übergefallen. habe das Wirklich, wenn voll die gefeiert. Siechen kommen, so. Und Einfach nur schon, weil ich selber einen Barbar gespielt habe. ja, Ich habe das gefeiert. Und da kommt der mit denen. Oh, das und richtig geil. in der dritten Staffel ist er relativ schwach gesehen in dem. Also er hat relativ wenig. Ja. Er hat halt seine geilen Sprüche, Mhm. aber er hat definitiv. Ja, schon. Jetzt, was du sagst, er hat Er, viel weniger. Sonst hat er viel mehr irgendwie einen dummen Spruch gehen oder halt einfach genau. aus seiner Aber, Dummheit einen Spruch gehen. aber das habe Ja, ich zum voll. Beispiel extrem gemerkt. Der Parzival, Mhm. oder Percival heisst er. Der Percival hat in der ersten hat er einen krassen Arc, in der zweiten spürst du ihn fast nicht. Und Mhm. in der dritten hat er wieder ein bisschen etwas. Also in der dritten ist es so ein bisschen alles so ein bisschen verteilt gewesen. Und ich finde noch, also alle haben im ersten Teil relativ viel gehabt. Also ich finde vor allem, also, bis auf Druidin. Die hat Mm, auch ein bisschen, also ich habe das Gefühl gehabt, die ist jetzt in der dritten Staffel mehr in den Vordergrund gerückt worden. ja, gut, aber im zweiten hat sie doch auch schon ein bisschen Fortschritt gemacht. Ich bin mir Das nicht jetzt mehr auch sicher. schon, das kann sein, weiß ich auch nicht mehr. Was mich halt mal würde interessieren, ich würde das mal nachlesen, welches Level das die sind. Ja, ich habe mir das tatsächlich auch, vor allem jetzt nachdem ich das mit dem Scanlan gesehen habe, habe ich gedacht, boah, ich Ja. weiß nicht, ob ich mir mal Critical Role soll geben, aber es ist halt einfach hure viel. Ja. Und ich habe mir auch müssen sagen, Alter, also dort am Schluss auf dem Boot, dass einfach zwei von denen das ganze Boot voneinander rupfen. Ich denke, Alter, was sind die, Level 20? Ah ja. Aber ich freue Ah, mich, geht wahrscheinlich weiter, ja, sie haben I es guess. bestätigt, es gibt eine Staffel 4. Ich Okay. freue mich schon riesig. Ja. Da Level 20 Rogue. Zum Beispiel, ich habe gerade ein Critical Role Wiki gefunden, wo kannst du nachlesen, sie sind wirklich Level 20, glaube ich. Okay. Und der Ding ist zum Beispiel der Vex ist 13 Stufen Schurke, 6 Stufen Paladin und 1 Stufe Druid. The hell? What the fuck? Gut, das ist wirklich an der Charakter, wenn ich mir immer wieder überlege, was kann Was der jetzt kann er, genau? was kann er eigentlich nicht? Ja, aber drum, aber es macht jetzt Sinn, wenn er so auf 3 verschiedene Klassen Zeugs verteilt hat. Ja, logisch, Mm. ja. Und der Parsi hat gar keine Klasse. Okay, Also da ist jetzt einmal keine drin. Aber interessant. vielleicht steht es einfach nicht drin. Aber ich glaube, er wäre irgendwie so ein Archer oder so. Ja, aber das Problem ist, Schusswaffen muss ja nicht unbedingt im D&D vorkommen. Also im normalen. Ja, im 5e, ja, aber ich weiß nicht, ob es auf What? dem aufbaut. Keine Ahnung. Nein, er ist, glaube ich, Human. Er ist Fighter. Fighter Okay. Class, Gunslinger. Ah, okay, ja gut, das ist aber geil. Das finde ich hure geil. Was, das macht aber Sinn, ja. Natürlich. Oh, Ganzlinger. Oh, aber was spielen die für? Die spielen ganz etwas Eigenes wahrscheinlich. Ich will es mal nachlesen tatsächlich. Der Matt Also, Mercer hat sich dort wahrscheinlich wieder irgendwie alles aus der Hand i- gezogen. also grundsätzlich, Gunslinger are martial art in firearms. Gut, dann müssen wir vielleicht mal separat mal nachschauen. Mhm. Ja, ja. Das ist interessant. Ganzlinger, okay. Die haben what the fuck? Also, die haben etwas ganz Krasses gemacht. Scheinbar hat der Matthew Mercer die Subklasse gemacht, weil sie von Pathfinder auf Dungeons and Dragons gewechselt haben. Dann hat er sich eine separate Klasse so aus den Fingern gezogen fürs What the D&D. Das ist, fuck? also, ich meine, ja, und Matt Ey, Mercer traue ich das sofort zu. Das, was ich halt auch geil finde, wenn ihr es auf Amazon schaut, auf Amazon Prime, habt ihr die Möglichkeit, wenn ihr einfach so über
über den Bildschirm scrollen, um zu schauen, wer ist gerade der Synchronsprecher von welcher Person. Und der fucking Matthew Mercer ist praktisch alle 20 Sekunden ist mindestens einer dort drauf. Ja. Aber ich finde das auch geil, dass sie nicht einfach gesagt haben, ja, wir machen eine Serie und holen irgendwelche Synchronsprecher, sondern ja, wir machen eine Serie und ihr redet dann auch. Ja, aber er ist auch, er ist ein Genie. Mhm. Das ist sein Ding. D&D und Synchronsprecher. Den hörst du, glaube ich, fast in jeder Anime-Serie oder Ja, animierten Serie hörst du den irgendwann mal. das habe ich tatsächlich lange gar nicht gewusst, dass er so verbreitet so viele Synchronsprecherrollen hat. Ja, er kann irgendwie alles. Ja, so Er macht ein auch bisschen so. alles. Genau. So, Wenn wir also mal zu der nächsten durch, oder ja, was? was willst du machen? Filmen oder Games? Also Games habe ich. Ich habe beiden Orten nicht so mega Also ja, viel. bei Games habe ich 3. Also Okay, ich habe 4. eins Neues und 2 alte, die ich wieder also ja, 2 neue und 1 altes, die ich wieder entdeckt habe. Und Filme habe ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Holy. Okay, Film habe 7. ich 4,5. Okay, gut. 7 Filme hast du gesehen? Holy Ja, also shit. gut, wobei, ja, Okay, drei, ja, drei ja. kannst du zusammennehmen. Bei mir, okay, ja, bei mir kannst du einen zusammen, also es sind 5,5, könnte man sagen. Okay. Also, machen wir mal Games zuerst. Ja. Okay, machen wir mit den Games. Okay. Du darfst zuerst. Ich habe jetzt auch lange wieder geschnurrt. Okay. Ich habe eine interessante Demo gespielt im Stream tatsächlich, The Precinct. Also was heißt schon wieder? Ich glaube, das Revier oder irgendwie so. Ist ein Ah! Polizeigame. Ja. Man könnte eigentlich sagen GTA, aber andersrum. Halt als Mhm. Polizist. Es war nur eine Demo. Wir haben nur so kurz, ich weiß nicht, glaube eine Stunde, anderthalb, mehr hast du nicht können spielen, nur so mal kurz eine Mission 2, Mhm. um halt mal zu zeigen, was sie machen und so. Ist aber sehr interessant, also das habe ich mir definitiv auf die Wishlist gepackt. Aber man spielt einen Polizist-Neuling, man kommt in eine Stadt, es geht mehr einfach um Storytelling, man macht eine Verfolgungsjagd, man fliegt erst mit dem Helikopter, muss man einen verfolgen und so. Das Spezielle ist, es ist aus der ISO-Perspektive. Das ist so fast so top-down, man könnte eigentlich sagen, so wie Diablo. Ich glaube, Mhm. die ISO-Perspektive nennt man das. In dieser Art und Weise, aber ist speziell, man gewöhnt sich wahrscheinlich an die Steuerung. Ich habe das Gefühl, es hat auch viel damit zu tun, dass es halt eine Demo ist und eine frühe Entwicklung Ja. stand und so. Es ist nicht Early Access, es ist wirklich eine Demo, die auf Steam war. Ich weiß nicht, ob es jetzt immer noch ist. Es immer noch spielen kann. Ich habe von der irgendwie in der News, habe ich mal, bei Google ist das aufgetaucht. Da dachte ich, interessant, mal etwas durchgelesen. Also mal runtergeladen, mal gespielt und eben, es sieht mega interessant aus. Ich bin gespannt. Ich glaube, das könnte wirklich etwas sein, wo ich wieder spiele. Ah, das habe ich gesehen. Das sieht so aus wie so ein. Ich hatte das irgendwie mal auf Gameboy gehabt, so ein altes GTA. Ja, Es erinnert, GTA ist es halt erinnert einfach mich von an oben das. runter Genau, komplett ja. und dieses ist halt so ein bisschen schräg von oben runter, eben so ISO-Perspektive. Okay, krass. Ja, eben, Das ja, der hat ist, eigentlich zugeschaut gehabt dort. So mhm. halbpatzig. Aber es hat eigentlich wirklich auch noch mega interessant ausgesehen. Ja, und es ist halt nicht einfach so, ja, gang rein und ein bisschen rumballern, sondern es ist wirklich auch ein bisschen mit Story Ja. verknüpft Mhm. und so. Ähm, Nice. Dann habe ich WoW gesuchtet, tatsächlich. Ähm, Hauptsächlich, weil sie haben das 20-Jahre-Jubiläum Mhm. und stellen sich das vor, 20 fucking Jahre WoW. Crazy shit. Ich bin jetzt nicht die ganzen 20 Jahre dabei gewesen, aber einen grossen Teil davon.
Und für das haben sie natürlich da mega so ein bisschen Events, auch in-game und so Sachen gemacht. Und wirklich richtig, richtig nice. Sie haben ein bisschen Questlines und auch wirklich so ein bisschen mit den Dungeons, mit den Schlachtzeugen und alles, wo du alte Sachen wieder gehst spielen. Ähm, wo wirklich auch so ein paar Orte habe ich immer wieder müssen denken, Tamiya, hey, stell dir vor, wie manchmal, als wir dort runtergefallen sind. Oder Oh Scheiben Gott. haben wir da uns die Zähne ausgebissen. alle. Scheibe. Und so Zeugs. Und das ist wirklich mega cool gemacht. Also coole Ingame-Events, die ein paar Erinnerungen wieder aufgeholt haben. Also, und vor allem halt auch, sie haben die beliebtesten Set eigentlich haben sie reingebracht nochmal. Als Transmog. Transmog, für die es nicht kennen, ist, du kannst das Rüstungsteil so ummodeln, dass es aussieht wie es anders. Einfach, also, man könnte sagen, einen Skin drauf knallen. Und da haben sie die ganz alten T2-Set von damals Holy shit. haben sie aufarbeitet, also wirklich grafisch aufgewertet auf einen aktuellen Stand. Sieht richtig geil aus. Also, ich habe mir ein bisschen Zeit genommen, wirklich ein bisschen von denen, man muss ein bisschen Marken sammeln und so. Und habe mir dort die geilsten für meine Charakter geholt. Also Paladin habe ich, Mage habe ich, den Schurk habe ich. Das ist natürlich das Rot-Schwarze das vom Oh Schurk, das ist ja, richtig geil. geil. Das vom Paladin natürlich auch, das mit Schwert auf den Schultern und so. Ja, mit der fetten Rüstung an. Oh. Ja, Mann, ey, es ist so geil. Also, und die kann man sich halt einfach so freispielen. Man macht die Quests von dem Ingame-Event, man geht die Dungeons und Schlachtzeuge ein bisschen machen. Was ja heute auch, also du musst ja nicht irgendwie mega mühsam eine Gruppe suchen oder so. Du gehst in Dungeon Finder rein und sagst, ich will das machen. Und dann, je nachdem, wartest du zwischen 5 bis 30 Minuten, je nachdem, wie Ja. viel halt gerade etwas wollen machen und dann wirst du mit einer Gruppe zusammengewürfelt. Und das hat richtig Spaß gemacht. Aber ich habe es das letzte Mal glaub, schon gesagt, ich finde es richtig nice, dass man WoW mit dem neuen hat und wieder so Spaß macht. Habe ich wirklich wieder Das schön ist geil. reingefunden. Das ist geil. Ja, vor allem eben, Ähm, es ja, sind ja. 20 Jahre. Ja, Vor allem aber stell dir vor. Die Leute ja 20, also Leute 20 Jahre am gleichen Spiel, am Mhm, gleichen Setting festzuhalten. Das ist mega schwierig. Ich mhm. meine, Pokémon wird in 2 Jahren auch 30. Aber die haben auch permanent neue Spiele und andere Sachen rausgelassen. World of Warcraft, ja, Ja, ist und bleibt World of Warcraft. man muss nicht vergessen, das ist nur 20 Jahre WoW, Eben, nicht ja, 20 Jahre. Warcraft. Nein, Warcraft hat es ja noch vorher coole Strategiespiele gegeben. Aber Ja, das ist ja. Aber Wahnsinn. das ist krass. Also, wie lange In es das alles schon gibt. Sahne. In Sahne. In Ich glaube, Sahne. Warcraft 3 ist, glaube 2002 gsi, wenn ich es richtig im Kopf habe. Ist das nicht älter? Nein. Reign of Chaos war 2002 gsi. Weil Frozen Throne, da bin ich ziemlich sicher, ist 2003 gsi. Ich mal schon nachschauen. 3. Juli 2002. Gell? Ja, Datum der Erstveröffentlichung. Ja. Und Warcraft 2 ist Scheiße. 1995 gsi und Warcraft Orcs and Humans 1994. Also Warcraft an sich, 30 Jahre. Auch, hä? Ich Es bin so ist. alt. Ich bin so Es alt. ist krass. Es ist richtig krass. Wo Aber wir geil. zusammen mit dem König Arthas nach der Frostmourne gesucht haben. Ja, ey, das mit diesen Geschichten halt. Ich habe tatsächlich. Wir haben am Anfang geredet, von wegen, wir sind krank gewesen, ich habe sehr viel Zeit gehabt, ich habe wieder angefangen lesen, sogar. Nice. Und ich habe endlich mal das Warcraft-Buch weitergelesen, an dem, wo ich dran bin. Ich bin ja Band 3, Krieg der Ahnen, das Erwachen dran. Was jetzt gerade, mega spannend, der Malfurion und der Brox haben jetzt gerade Drachenscheiben, also Drachenseelen, geklaut und der Deathwing ist jetzt gerade voll am Ausrasten und ist gerade mega Es geil. ist,
Nachher dann Ja. gerade lesen. Ja, nein, heute wahrscheinlich nicht mehr, aber am Wochenende sicher mal weiterlesen. Das ist aber eben geil. Ja. Und wenn wir von etwas anderem geil reden, ich habe einfach einen grossen Satz drinnen geschrieben. Holy shit. Damn Henry Cavill. Squadron 42. Star Citizen. Ach so, jetzt, ja. Jetzt dachte ich auf Warhammer Nein, 40k, nicht Warhammer. hä? Star Citizen hat ja Citizen Con gehabt. Ich habe tatsächlich nicht viel Star Citizen gamet, weil die Server sind im Moment gerade ein bisschen kacke. Immer wieder rausgeflogen, immer wieder Server-Error gehabt und du verlierst Missionen und das ist ein bisschen nervig. Ja. Aber Citizen Con hat stattgefunden. Das ist die grosse Convention, die sie jedes Jahr machen, wo sie dann auch einen kleinen Ausblick geben, einen weiteren, halt wirklich weiter als nur der nächste Patch, sondern was ist so die Vision. Mhm. Und Squadron 42 ist ja der Singleplayer-Part von Star Citizen. Star Citizen ist der MMO, also der Online-Part. Und da haben sie wirklich, ich glaube, das ist 1 Stunde oder 1,5 Stunde lang Gameplay, wirklich Live-Gameplay. Der Typ ist vorne auf der Bühne Das gehockt und hat gezockt. Haben sie den Prolog eigentlich gezeigt, bis zu einem gewissen Teil. Alter, ich bin da gehockt, ich habe einfach Gänsehaut gehabt. das Wir ist reden da geil. nicht von. Also, viele haben das bemängelt, ich verstehe den Punkt, aber ich muss sagen, ich feiere das sogar. Das Game hat einfach ausgesehen wie ein fucking Film. Nur schon wegen der Anzahl oder der Menge an Zwischensequenzen, die es halt hat. Es ist auch wirklich sehr cineastisch, sage ich jetzt mal, aufgebaut. Mhm. Aber es ist so. Also, ich habe wirklich Gänsehaut gehabt, wo die Musik einsetzt, die Kamera dreht sich und du siehst die verdammt Flotte vor dem Planeten. Oder dann wartest du so, die Musik ist so fast weg und so das Wummern, du siehst die gegnerischen Schiffe und dann plötzlich kommt etwas Dunkles aus dem Nebel raus. Dann kommt so ein Kingship zu fliegen und du denkst, holy shit, was ist denn das für ein Riesenbrecher-Ding? Also, absolut insane. Wenn das Game, der Singleplayer, ich sage jetzt nicht, dass er durchgehend so viele Zwischensequenzen muss haben, Mhm. aber wenn es nur ein Bruchteil davon so hat und so gut gemacht ist, absolute Granate. Schaut euch einfach mal den Trailer an. Squadron 42 Gameplay. Es ist einfach eine Stunde einfach Ohr- und Augeorgasmus. Es ist. Sorry, weil ich weiss, ich fanboye schnell mal, was dem Star Citizen angeht, aber schaut euch das wirklich an. Ja, aber du hast ja auch in diesen also in diesen Cutscenes hast du auch noch berühmte Gesichter drin. Ich habe jetzt so Gary Oldman habe ich gesehen, der Oh, Mark ja. Hamill spielt, ich glaube, auch mit. Mark Hamill, der Mark Strong, dann aus Akte X, Gillian Anderson spielt mit. Stimmt. Und eben der Henry Cavill, es sind schon lange Vermutungen rum gewesen, weil es hat mal Henry geheißen, sie Cavill, hätten ihn Mann. gesehen bei den Studios und so. Sind er gesichtet worden und jetzt kommt er auch vor dort tatsächlich. Er ist Teil vom Squadron 42. Er ist einfach der Äh, fucking Nerd-Gott, Mann. ich finde das. Ich meine, ich habe es schon mal gesagt, Henry Cavill ist einfach so mein Man-Crush. Wäre ich vom anderen Ja. Ufer, dann würde ich alles dafür tun, den zu heiraten. Das Sicht tut mir halt einfach hure leid, Mann. Wegen? Ah ja, wegen Ja, jetzt wegen vielen Sachen. Er wird es eigentlich Witcher und wirklich richtig Warhammer. machen, ja. Ja, Und die Studios, ja. ja, gehen wir nicht weiter drauf ein. Ähm, Er tut mir einfach leid. ja, voll. Ja, aber Star Citizen. Ich will nicht noch mehr darüber abfähnen. Ich finde aber, sie haben endlich mal ein gutes Bild gezeigt, wohin sie mit Star Citizen 1.0 wollen Mhm. gehen. Sprich, also was heisst Star Citizen 1.0? 1.0 ist der Stand, wo sie sagen, so, jetzt sind wir aus der Alpha draussen. Das ist
das Paket, das wir mal fertig haben wollen. Es Ja, wird nachher immer noch weiterentwickelt. Star Citizen ist noch sehr lange nicht fertig. das Aber wären wir beim Thema Endless Space wieder. ja, absolut. Ich meine, sie haben ja Ja. immer gesagt, Mhm. sie haben jetzt ein viertes Sternensystem, also Sonnensystem, haben sie präsentiert, weil es das nächste ist. Man hat gewusst, die ersten drei, die sind, das, was wir jetzt haben, Stanton, das nächste, was wir vielleicht gegen Ende Jahr bekommen, ist Pyro. Dann Nix wird das nächste sein. Und jetzt haben sie aber das vierte, wohin ganz nachher, ist Castra. Ähm, und dann haben sie dort schon mal gezeigt, was das ist. Wie ist es dort so? Was hat es für Planeten, was für Fauna, was für Biom? Was ist die Lore hinter dem System? Das ist vor allem das mega Interessante dort. Und also was sie alles also ein bisschen planen von den Gameplay-Loops, Mhm. haben sie wirklich sehr detailliert und sehr gross aufgezeigt, was ihr Plan ist für Star Citizen 1.0. Das heisst jetzt nicht, dass wir das in den nächsten 1-2 Jahren werden sehen. Das wird noch ein Weilchen dauern. Aber das ist mir nur so recht, wenn sie das so machen, wie sie es Ja, bisher machen. Ja, so, fertig gefans. Ich habe nur noch ein fertig. Game drauf. Aber das ist noch nicht draussen. Ah, ain't it? Ist nicht. Genau. Es ist noch nicht draussen, aber ich sag dir, ich mag nicht mehr warten. Ich sage nur das Zündschloss. Das Zündschloss. Ich habe es nicht Das bestellt. Zündschloss. Du hast es Ich jetzt habe es nicht nicht bestellt? bestellt. Ich habe nachher, Ja, das es Problem ist... ist, ich habe nachher geschaut, es ist nicht wegen dem Preis oder so, es war ja sogar günstiger gewesen, die Version, als die Version, die ich jetzt gekauft habe. Okay. Es, das Witzige ist, Collector's Edition hat nur das normale Game dabei und nicht das Year One auch noch. Das Year One ist eigentlich wie der Season Pass, wo da halt die Add-ons, die kommen Aber und Maps und so. das finde ich mega schade, weil eigentlich in einer Hey, Collector's Edition hast du immer so etwas drin. verstehe ich auch nicht, ja. Was in der Schweizer halt. Collector's Edition hast, du kommst eine goldige Version von einem Mähdrescher über. Aber Ui. hast du eigentlich schon gesagt, um was es geht? Ah, um einen Farming Simulator, Entschuldigung. True, ich habe noch gar nicht gesagt, Sehr welches gut. Ah, Oh stimmt. Mann, Voll. sehr gut. Nein, der Farming Simulator, ich mag nicht mehr warten, am Dienstag kommt er raus. Ich habe heute in die Streams geschaut, die grossen Creator und so haben heute schon dürfen. Ja. Die sind jetzt schon dran. Ich habe aber nach 10 Minuten wieder abschalten. Ich dachte, nein, das regt mich nur noch mehr auf. Ja. Das mit dem Ich, Zündschloss. Du hast eine hure geile Idee gehabt, wirklich. Ich es hätte war, das so ja. gerne übernommen. Aber ich habe nachher geschaut, ich kann, so wie es aussieht, den Streamer-Bot nicht ansteuern damit. Das ist das Schade. Problem. Okay. Aber sonst hätte ich absolut... Ich habe extra gestern Abend bin ich noch nachschauen, bei meinem Barracks im Discord gehockt und bin noch nachschauen und habe ihn dann gefragt. Dann haben wir gedacht, ja, vielleicht so oder mit irgendwelchen Tools dazwischen, die dann irgendeinen Hotkey triggern und so, Ja, aber gut, das ist dann gell, halt das ist hure der. unzuverlässig und Ja. so. Dann habe ich gesagt, ah komm, ja, scheiße. Da Vor habe ich halt allem, einfach schon... Ja, ja. vor allem, wenn du wirklich meine Idee dazu genommen hättest mit dem Gewinnspiel oder so, das wäre schon ein bisschen schwierig gewesen. Oder was auch Ja, immer. das zu bauen ist jetzt... Wäre einfach Aufwand gewesen. Ja, Ja. aber wäre trotzdem geil gewesen. Aber ich habe jetzt schon zweimal den Farming Simulator bestellt. Also ich halte mein Versprechen, das ich im Stream gegeben habe. Es gibt trotzdem ein Giveaway. Aber ich habe halt jetzt einfach nicht Collectors Edition. Aber es ist nicht so schade. Ich Es bin ist dann voll mal, okay. ich bin dann mal gespannt, wie es mehr frisst. Hey, ja, du hast noch keinen gespielt, gell? Ich habe noch keinen einzigen Farming-Simulator gespielt. Dann kannst du halt auf B-Seite gehen. Entweder sagst du, ach Gott, nein, das ist so ein Scheiß. Oder du sagst, wenn es bei mir halt gegangen ist, du sagst, Alter, jetzt ist es vorbei. Ja. Gut, wobei, ja,
Je nachdem kann ich mir schon vorstellen. Ich meine, mir hat auch Zeugs gepackt, wo ich lange gedacht habe, das packt mich nie mehr. Mhm. Aber ja. Es ist, für mich ist das einfach so das perfekte Spiel, um einfach am Abend anhocken. Nach dem Arbeiten arbeiten. Ja, also weißt du, am Anfang denkst du, hast hure viele Sachen, nein, vor allem am Anfang eher weniger, muss ich anders sagen. Am Anfang wirst du irgendwann mal das Gefühl haben, jetzt habe ich eigentlich alles gemacht, was mache ich jetzt? Und das können wir dann schauen, wenn wir es auf. Der Server ist schon vorreserviert tatsächlich, Mhm. ist bezahlt. Ich sollte, wenn es dann losgeht, komme ich das Mail über. Wir haben 6 Slots im Moment, 4 Leute im Moment, wo wir sind. Also die üblichen Verdächtigen haben sich einfach sicher mal gemeldet, wo ich weiss, der Shane, aber der wird nur kurz drauf sein, der geht nachher in die Ferien, der kommt dann später wieder. Also, Mensch, wir haben ein bisschen Chance, ein bisschen aufzuzahlen, bevor er anfängt. Ja, also ich sag's mal so, durch das, dass wir ja schon, der Shane und ich kennen uns ja schon sehr lange und wir haben schon sehr viele hunderte Stunden Farming Simulator zusammengezockt und er weiss mittlerweile, oder alle wissen mittlerweile, was so ein bisschen die Anforderungen sind, wenn wir zusammen auf einem Server spielen. So ein bisschen, schaltet euch den Kopf ein, tun euch ein bisschen absprechen, Ja, so wie weil man das eigentlich auch sonst, macht. Also, ja, ja, logisch ist einmal der Troll drinnen oder so und gehst irgendwann ein Pflanzentöpfchen umschmeißen, wo nicht sollst. das ist nicht das Problem, aber wir haben schon, also das ist x Jahre her, aber da haben wir mal ein hure Drama gehabt auf dem Server, wo wir auch ein paar Leute sind und plötzlich, wir haben immer gesagt, hey, wir fahren nicht über die Felder. Einfach weil wir gesagt haben, hey, wir stellen jetzt so ein, dass wenn du drauf fährst, dann geht es kaputt, das Zeug. Ja, und dann plötzlich schreibt halt wieder einer, ey, fuck, wer ist wieder übergefahren? Dann schickt er einen Screenshot, wo du einfach siehst, 2 Streiche quer über alle Felder, weil einfach wieder ja nicht viel zu faul war, irgendwie die Straße runterzufahren und so Zeug. Wie der Und Clarksons Farm. Man sieht, wo du durchgefahren bist. ja, Da sieht jeder von der Straße. ja, voll, voll, genau. Oh, Oder halt herrlich. eben so von wegen, ja, da hat einer seine Farm dort im Ecken oben und dann kommt der andere und in seinen Expansionswahn packt er eigentlich einfach alle Felder, kauft drauf um diesen herum und der andere kann einfach nie mehr hin. Okay, the Und fuck. dieser hat einfach dann halt einfach ein riesen Feld gebaut. Eins grosses. Das geht ja halt auch, alle zusammen verbunden. Aber eben, die bis jetzt sich gemeldet haben, die mitspielen wollen, wissen ein bisschen, wenn wir dann werden spielen. Wenn wir dann schauen, ich weiss nicht, was alles ändert in dem Server. Ja. Sie da ein bisschen andere Sachen machen, oder ob es gleich geblieben ist wie bisher. Also ich will einfach nur Tracker fahren. He? Es Das wird ist ein wie hoher mein, Chaos. das ist wie mein Götti-Bub. Ich habe mit meinem Götti-Bub Farming Simulator gezockt. Also er ist ab und zu auf unseren Server gekommen, Ja. wo wir da hatten, eine Zeit lang. Tracker fahren. Ich habe irgendwann gesagt, du weißt was, mach was du willst, ich mache mir eine eigene Farm. Weil was der liegt, da hast du gesagt, da, schau, da, nimmst den Traktor, gehst da das Land mähen. Nach zwei Streichen ist er mit dem Traktor wieder zu mir zu fahren gekommen. Ja, ich will das nicht mehr machen, was kann ich machen? Ich dachte, ja, er ist fertig gemacht. Ja, nein, das ist langweilig. Ja, Kollege. Nein, Und das ist gut. dann ist er eigentlich einfach, dann hat er sich ein Auto gekauft und ist einfach irgendwie die ganze Zeit über die Weltgeschichte rumgekarrt und so. Ja, mega geil. Oh mein Gott. Ja, ja. Ah. Ja, das ist ja so der Ausblick. Ich habe das Gefühl, nächsten Monat werden wir noch mal darüber reden, was wirklich so abgelaufen ist. Ob wir Ja, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Clarksons Farm nachgebaut haben. Das wird eine Geschichte, ich sage nichts. Wir müssen dann auch mal schauen, wenn wir die Farmen aufteilen. Ich habe das Gefühl, wir zwei könnten zusammen eine Farm machen. Einfach auch, weil du noch nicht wirklich gespielt hast. Halt. Ja, ich bin einfach der Diener. Du bist der Gerald. Ich bin okay, ich muss einfach irgendwelches Zeugs brabbeln und niemand Also, versteht eigentlich, ich weiss, wie es geht. Das heisst, ich bin Du der bist der Caleb. Gerald. Nein.
Ich bin der Aha. Caleb, du bist der Jeremy. Du bist der Neuling. Oh, Scheiße. Also, in dem Fall, das Erste, was ich machen muss, ist mir einen viel zu grossen Traktor kaufen. Genau, ein Lamborghini-Traktor. Oh mein Ja, Gott. genau. Es Genau. wird das Chaos. Ja, Oh ich mein freue Gott. mich aber voll drauf. Ey. Ich bin schon richtig. Auch der Shane, wir haben die Woche mal so ein bisschen geschrieben, auch, dann hat er gesagt, er wüsste gar nicht, was zocken. Er SC hat freut eigentlich sich keinen nicht Bock, auf WoW das. hat er kein Game Time und der Farming Simulator ist noch nicht draussen, schießt er richtig an. Ah, Ja. das wird eine Geschichte. So, aber das sind Minigames, erzähl. Was hast Ah, es ist die Frage, mit was ich anfange. Ich glaube, es ist das Einfachste. Ich fange mit dem Geilsten an, was ich diesen Monat dafür anschauen. Und zwar ist das letzte Wochenende. Eigentlich bin ich froh gewesen, dass wir es verschoben haben, du? Mhm. weil ich kann jetzt ganz gemütlich und ohne Stress über Monster Hunter Wilds reden, über die Beta. Och. Ich habe jetzt die ganze Zeit überlegt, was du für Games, aber ja, eigentlich hat es mir Ja. einfallen, ja, logisch. Hey, ohne Scheiß, ich habe mich so gefreut auf die Beta. Ich habe die genossen. Es ist vom 3. November oder vom 1. Nein, vom 3. November oder so. Über das Wochenende ist es gewesen. Und hey, ich muss sagen, ich freue mich so riesig auf das Spiel. Es hat ein paar Sachen, gut, es war ein Beta, gewesen, es war noch nicht alles fertig, gewesen, aber schon dort, es hat so viele geile Sachen gehabt. So kleines Zeug, wo mich schon wieder mega fasziniert hat. Du hast eigentlich eine Stunde lang nur können durch das kleine Dörfli durchlaufen, wo du am Anfang hast. Schade war, es hat irgendwie so eine Riesenlobby gehabt, wo nachher dann alle dort drauf waren, dann ist die FPS ein bisschen eingebrochen. Aber Mhm. du hast zum Beispiel irgendjemand können an einem Laden hinstehen und einfach mal 10 Minuten lang dort stehen und zuschauen, wie die Katzen dort, also die Palikos, die dir helfen, irgendwie Äpfel sortieren und plötzlich nehmen sie einen riesen Kürbis raus und dann fallen sie um und ein riesen Trara. Weißt du, einfach so kleine Scheiß. Ja, die Liebe fürs Detail. Ja, und du kannst auch in dein Zelt reinhocken. Da hockst du dort auf deine Liege und dann kannst du schon mit deinem Paliko, also mit deinem Büsi kannst du spielen. Dann kannst du entweder verarscht es dich oder du verarschst das Büsi, wie auch immer. Und das ist eben, es ist so viel Liebe zum Detail schon nur in der Beta. Mhm. Was ich ernsthaft muss sagen, ist auch, ich finde, das Kämpfen, das man jetzt dort hat, ist viel flüssiger. Viele sagen noch, es ist noch zu wenig wuchtig. Muss ich Mhm. sagen, ja, es fehlt immer so. Früher hast du immer so ein bisschen das Gefühl gehabt, du klopfst gegen etwas. Und jetzt ist es halt so ein bisschen, du bist mit einem heißen Messer durch Butter durchschneiden. Okay. Du hast auch viele neue Funktionen mit so Fokus und so, wo du mega geile Moves kannst machen, wo ich zuerst das Gefühl hatte, Scheiße, Alter, das wird relativ easy dann oder viel zu leicht. Aber tatsächlich hat es zum Beispiel auch schon in der Beta einen Drachen gegeben, wo ich mir haben müssen sagen, Alter, ich bin 50 Minuten dem Sieg hinten noch gesäckelt, nur damit ich nachher kaputt machen. What the hell? Vielleicht zu meiner Verteidigung, ich bin nicht der beste Spieler, aber das Spiel hat mich und Haufen andere hat das mega wieder in die Bahn hineingezogen von Monster Hunter. Darum bin ich jetzt auch wieder am Monster Hunter World so ein bisschen suchten, einfach so ein bisschen für mich. Eben, es gibt Haufen Leute, die jetzt auch wieder angefangen haben oder anfangen, wie zum Beispiel ein Bert, der praktisch nur noch Monster Hunter zocken ist. Ja, Wenn der, ich das der, hat, Discord aufmache, ist er entweder am Streamen oder zockt Monster Hunter. der hat sogar einen Stress bekommen, habe ich irgendwie mitbekommen, weil er die ganze Zeit nur noch Monster Hunter zocken ist. Nein, aber eben, es ist halt auch ein Spiel, du tauchst dort so rein und das ist, wie es für dich Farming Simulator ist, es für mich auch irgendwie, du gehst ja nicht nur Monster bretschen. Du musst Mhm. auch ein bisschen dein Zeugs ein bisschen auffarmen, deine Ausrüstung verbessern, bla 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 und so weiter. Und ich freue mich richtig auf das Spiel. Ich freue mich richtig, richtig, richtig. Aber 28. Februar. Aber ich ich weiß, verstehe, dass es
es ist halt fast wie ein Dark Souls. Es kann hure stressig sein und hure nervig sein. Mhm. Ja, also das ist das eine, was ich einfach nicht sehe. Ich meine, es klingt jetzt mega blöd. Ich meine, im WoW, ja, gehst du auch immer die gleichen Instanzen, aber du gehst halt Ja. meistens, also heutzutage mit immer wieder anderen Leuten rein. Außer du Mhm. hast wirklich eine Raid-Gilde, was aber halt fast, ja, nur die Hardcore-Spieler, würde ich jetzt mal fast sagen, haben. Ähm, aber was ich einfach, ich habe kein Monster Hunter gespielt. Es gibt ja, glaube ich, es gibt ja auf PC, stimmt, das gibt es ja im Ding. Ja, Monster Hunter World ist das erste, das auf PC Ja, rausgekommen ist. genau. Der Rest ist, glaube Sony und Nintendo gsi. Ja. Ach, Also Halbwissen. Hä? ich ha halt keins gespielt von denen. Ich meine, das Setting an sich, eben, du hast es erzählt, irgendwelche so Kätzchen und so. Ich habe schon Krisen bekommen, wo sie im WoW die Vulperas eingeführt haben. Da habe ich gedacht, Alter, come on, nein, müssen wir das auch noch haben? Vulperas. Ja, ich meine, es heisst Vulperas. Ja, Vulpera. Ist das so eine kleine Aha. Fuchs-Katz-ähnliche Rasse? Ja, Die, ja, die gibt es halt, ja, aber es ist. Ja. ja, tatsächlich sind die Palikos im ersten Monster Hunter sind's gegen dich gewesen. Okay. Oder respektive sie synchron haben das Zeugs geklaut und sind dann auch abgehauen. Also wirklich, meine Erfahrungen mit Monster Hunter, das erste ist einfach, ich habe brüllt. Ich habe nicht nur fast, ich habe brüllt. Weil das ist teilweise so mühselig gewesen und schwer, also vor allem für mich in diesem Alter. Heute ist es viel einfacher. Eben, du bist dort gewesen, hast nichts an Ausrüstung gehabt und du hast nicht einfach so wie jetzt, oder ich habe es nicht herausgefunden, so wie jetzt einfach raus können, go Zeugs farmen und hast wieder rein können in dein Dings. Du hast eine Mission müssen machen. Und du hast die erste Mission gehabt, hey, gang go Kräuter sammeln. Und da hast du vielleicht etwa so, ja, so 100 oder 200 Goldmünzen bekommen, aber er hat keine Ausrüstungsteile. Dann musst du irgendwann mal so Velociraptor musst du jagen. Ja, okay, gut. Das ist dann schon mal hure schwierig. Und nachher dann hast du noch so Scheisskatzen, die dir dein Zeugs klauen, wo du schon nicht viel hast. Und müsstest noch Mineralien abbauen, wie Eisenerz oder sonst Zeugs. Dann musst du noch Spitzhacken kaufen, wo du 3-mal gegen eine Wand kannst schlagen. Vielleicht haben sie 3-mal, vielleicht haben sie 6-mal, vielleicht geht sie auch nach dem ersten Mal kaputt. Und dann hast du einfach So nichts mehr. geil. Es war einfach nur der pure Pain gewesen. Aber Monster Hunter World war wirklich so ein schöner Fluss gewesen, zu mir kommen, weil es, glaube ich, auch. Aber was ich einfach nicht verstehe, aber das basiert vielleicht auch auf Halbwissen. Ist das Grinden für die Viecher, Ja, meinst immer der gleich. Immer wieder der gleich. Immer wieder der gleich. Einfach 100 Mal, weil irgendwie, ach, ich brauche nur das Horn von dem, ich brauche nur den Schwanz von dem jetzt und 100 Mal der gleich. Aber ich meine, es tut mega du? Ja, dumm, weil im WoW gehst du auch die ganze Zeit den gleichen Boss kloppen und irgendwann ja. kennst du die Mechanik ein bisschen, weil du halt einfach, du brauchst das Teil nur und das Teil nur von ihm. Aber dort, ich habe das Gefühl, dort ist jetzt wirklich recht einfach eine persönliche Meinung. Im WoW machst du das mit 10 oder 5 bis 20, früher 40 Leuten, Mhm. die halt, ja, ich weiß nicht, wie ich es erklären soll. Das ist blöd. Ja, also es ist halt schon so, du kannst das natürlich auch mega schwer machen und einfach allein auf ein Monster bretschen. Also vom Monster Hunter her, die Story leitet dich ja durch, damit du bis zu einem gewissen Grad hinkommst. Und am Anfang, die Story kannst du easy allein machen eigentlich. Aber du kannst natürlich auch immer, du hast eigentlich permanent, solange du Internet hast, kannst du ein Signalfeuer auftatschen und dann kann dir jemand helfen, der deinem Level oder höher entspricht. Mhm. Und so kommst du eigentlich relativ easy durch. Eben die Story hast du, glaube ich, irgendwie ja, ja, nein, hast auch schon lange, je nachdem, wie es ausreizt ist. Also hast schon ein Zeitchen. Und ich finde das eben noch geil. Es ist aber auch ein Spiel, wo du irgendwie nachher dann mal einen Monat auf die Seite kannst legen. Und dann Mhm. plötzlich sagst du, hey, Alter, ich habe wieder mal Bock, dann gehst du rein. Und nachher dann denkst du so, jetzt habe ich
Dual Blade genommen, jetzt nehme ich dafür mal etwas anderes, jetzt nehme ich mal den Pfeilbogen und gehe mit dem nachher dann Monster fetzen. Also du kannst selber schon ein bisschen variieren, du hast auch schwierigere Monster und schwierigere Herausforderungen. Und eben, du kannst aber auch einfach nur online gehen, 3 Kollegen miteinander einfach irgendein Monster misshandeln, das nie mehr aufsteht, weil die ganze Zeit auf dem Dreibrügelst. Ja. Aber das ist, ich glaube, was mich davon abgehalten hat, vor allem jetzt, also was heißt abgehalten, aber das Setting an sich spricht mich halt irgendwie einfach nicht an. Und wahrscheinlich ist es einfach die Kombination mit, mir ist das zu Souls-like. Ja, also, ja, also ich verstehe dich. Also weißt du, ich habe dir ja schon ein paar Mal zugeschaut, wenn du das mal gestreamt hast oder so, du hast ja da mal was hast du, Rang 999 Ja, machen. Challenge, ja. Das ist ein bisschen immer noch nicht so weit. Habe jetzt Dort etwas habe ich im ja Februar. öfters mal drinnen geschaut oder auch bei anderen jemanden mal gesehen und einfach mal sagen, ja, das ist für mich von den Kämpfen her wie fast das Dark Souls, wo du immer wieder den gleichen Boss kannst machen. Ja. Irgendwie, weiß I- auch nicht. Ist für mich tatsächlich auch ein Spiel, wo ich mir sehr fest am überlegen bin, ob ich das in Stream einbauen oder nicht. Weil du kannst dich während einem Bosskampf null auf den Chat konzentrieren. Also ich kann das nicht auf den Chat konzentrieren. Weil du bist die ganze Zeit bist du am Rumprügeln und musst schauen, was das Viech macht. Und nachher hockst du da und denkst so, fuck. Ja. Aber eben, ich freue mich extrem drauf. Und das andere, was ich wieder entdeckt habe, was sich mit dem einen ein bisschen überschneidet, wo aber nicht ein PC-Game äh, ist, ich habe Ah, dein aus Versehen falsche Kauf. aufgrund von einem Kollegen, der auch angefangen hat zu streamen, der eigentlich nur Border Games macht, der Goldcrow. Den kenne ich von früher. Er spielt sehr viele Brettspiele. Da mal ein bisschen einen Shoutout an. Und er hat mir plötzlich mal geschrieben, Alter, es gibt ein fucking Star Wars Trading Card Game. Und ich bin das am Sammeln und auch ein bisschen ausprobieren und spielen wie blöd. Ah, aber Und das ist nicht Magic, einfach nicht Star Wars nein, Magic-Ding. es ist wirklich ein eigenes Kartenspiel. Ah, okay. Es ist wirklich ein dediziertes Kartenspiel, wo halt einfach auf Star Wars abzielt. Die haben Mhm. jetzt die dritte, wie soll ich sagen, wie sagt man dem? Nicht dritte Season, das dritte Bundle oder was auch immer rausgelassen. Ja. Und tatsächlich es ist gegenüber den anderen, wenn ich jetzt auf World of Games gehe, die anderen Kartenspiele vergleiche, es ist verdammt günstig. Okay. Für ein 24er Booster-Pack du zahlst gleich 100 Stutz. Aber wenn die anderen Wow. anschauen, das ist 120 aufwärts. So ein Ich meine, ich bin fast Lorcana. aus der Socke gekippt am Hero fast, als ich das Collectors-Ding posten von Assassin's Creed. Da ist Ja, drauf gestanden 300 Stutz. Und ich dachte, what? ja, eben. Für das kleine Böckchen? Eben, Okay. und eben, ich habe jetzt ja tatsächlich einen Fehlkauf gemacht. Ich habe mir aus Versehen 3 Displays gekauft, anstatt 2, aber ja, fucking hell. Tatsächlich muss ich auch sagen, es ist vielleicht gut, dass ich 3 gekauft, weil die Karten sind schnell weg. Okay. Tatsächlich sammeln tue ich so noch ein bisschen. Es gibt so Hyperspace-Karten, die so ein bisschen speziell aussehen. Die tue ich sammeln und mit dem Rest dann wir halt meine Decks zusammenstellen. Die sind sicher hypermäßig abgespaced. Alter, ey, scheiße, Mann, eine finde ich hure geil. Das ist jetzt schon meine Lieblingskarte. Da ist einfach ein Republic-Kommando drauf. Die glänzt und die ist Hyperspace. Das ist richtig Hyperspaced. Okay. Foil! Nein, dann sagt man so, wenn es glänzt. Ja. Auf Ich jeden habe auch Fall, Trading Card Game Simulator gespielt, ich weiß. ja, aber es ist tatsächlich fast ähnlich wie dort. Das Spielprinzip ist eigentlich auch relativ einfach. Du hast immer eine Runde und du tust eigentlich abwechslungsweise immer einen Zug machen, bis du keinen Zug mehr kannst machen und dann fährst du eine neue Runde an eigentlich.
Und ich finde Ja, das ja, eigentlich ja. mega gut. Die Spiele selber gehen vielleicht etwa so, ja, zwischen 15 und 20 Minuten. Und es ist eigentlich relativ simpel erklärt. Okay. Genau. Und was ich jetzt eben noch wieder mal ein bisschen geschaut habe, ist, ich habe plötzlich, aufgrund von dem, ich habe hure viele Videos geschaut auf YouTube von Star Wars Trading Card Game. Und dann ist mir vorgestern, nein, vor 3 Tagen, ist plötzlich ein Video angezeigt worden von Star Wars Empire at War. Das ist ein, Das hast du geschrieben, das ist ja. ein Strategiespiel aus dem Jahr 2006. Und seit sie es auf Steam rausgebracht haben, kommt das fast jedes Jahr, so Ende Jahr, kommt das ein riesen Update eben von Performance. Und tatsächlich ist das eben noch das, wo ich nachher dann darauf angesprungen bin. Das tue ich mal extra für dich streamen. Es gibt ein es gibt einen Enterprise-Mod, es gibt einen Star Trek-Mod, wo mit den Star Trek-Flüger in einem Star Wars-Spiel kannst du rumfliegen. Was? Ja, Da kannst du ja zum, ganz so gut Star Trek online spielen. ja, es ist so gut, es ist wirklich gut. Und die Mod-Community ist völlig am Übergehen. Ich habe mir einen Mod Okay. runtergeladen, Alter, das ist irgendwie 4000 gefüllte Planeten, Mann. Wow. Es wird mir jetzt mal ein bisschen zur Gemüte führen. Aber ich finde das immer wieder geil, wenn du irgendwie plötzlich so aus dem Nichts irgendein altes Game so vorpackst, weil du merkst, Ja, Alter, das habe ich schon Leute, das ist eigentlich hure geil, schon lange nicht mehr gespielt und da ist ja mega geiles Zeug dazu jetzt und so. ja. Und, Und vor allem tatsächlich, es hat kein Spiel so einfach und simpel hingebracht, Raumschlachten zu machen wie Star Wars Empire at War. okay. Es gibt ja von Warhammer gibt's Gothic Armada, Battleship, irgendwas. Aber Mhm. das ist fucking holy crap schwierig. Ja. Ich habe das irgendwie mal 10 Stunden lang gespielt und ich komme immer noch nicht raus. Ich habe das ein Spiel einem gesehen und habe gedacht, ja, mach du. Ja. Du hast irgendwie, und vor allem, der Kollege von mir spielt, das hat jetzt noch einen Mod genommen, wo noch mehr Schiff hast und noch mehr weniger Ahnung hast, was welches Schiff kann. Okay. Du hast Schiff Enten, okay, was bringt dir das? Komm mit dann ein neues Schiff? Aber nein, du kannst einfach ein bisschen mehr Damage machen und nein, und eben darum Star Wars ist relativ easy von dem her. Ja, wir sind schon fast wieder bei 2 Stunden, wenn wir noch schnell filmen dürfen. Ja, stimmt, schon wieder 1 Stunde für 47, ey. Voll. Ja, komm, du hast von Star Trek geredet. Aber ich habe Star Great. Trek, den Aufstand geschaut. Mhm. Weil es halt einfach chronologisch zwischen Voyager und DS9 war. Das ist der Name mit dem Picard, oder? Ja, so neu ist er jetzt auch nicht, aber ist ein bisschen neuer. Mhm. Was heisst neuer? Der ist auch, hallo, ich kann es eigentlich erzählen. 1999. Also neu ist der auch nicht mehr. Aha, das ist okay, gut. Du hast wahrscheinlich Nemesis gemeint. Der ist irgendwie später gekommen. Aber Das es ist hat doch wiederum. oder ist Ja. das eine Serie gewesen, Picard? Picard war die Serie. Ah, Ja. okay, gut, dann tut es mir Ja. leid, habe ich das verwechselt. Die by the way, sehr zu empfehlen. Ist mega, also vor allem, wenn man es ein bisschen geschaut hat, der Rest, also wenn man es ein bisschen kennt, ist mega Mhm. cool gemacht. Aber ich habe den Film geschaut, weil er halt einfach chronologisch dran war. Ist interessant, aber ich habe immer wieder so ein bisschen. Ja, ich sag's mal so, er ist schlecht gealtert. Schade. Irgendwie, finde ich jetzt. Es ist jetzt nicht so, dass er mich wieder voll. Ich habe ihn ewig nicht mehr gesehen. Und es ist nicht so, dass er mich jetzt voll wieder in die Band gezogen hat, so dass ich voll dran gehockt bin und geschaut habe. Ich habe ihn tatsächlich mehr so nebenbei geschaut. Also es ist so ein bisschen, mäh gewesen. Ja. Was gar nicht mäh war, ist, ich habe wieder mal American Gangster geschaut. Das ist geil. Einfach aus dem Nichts habe ich hab gedacht, damit habe ich schon lange nicht mehr gesehen, mit dem Russell Crowe und Denzel Washington.
Ich denke, muss ich wieder mal schauen. Ich tue den Absolut, gerade einhängen. absolut Empfehlung. Es ist so geil. Der Film ist absoluter Hammer. Der ist Richtig super, ja. nice. Ja. Vor, vor allem die Szene dort mit dem L-Bahn. Wie heisst er? Wo der andere auf der Straße sieht, ja, du schuldest mir irgendwie 20%. Aha, ja. Wo der einfach schnell rausgeht und den kaputt macht und du hockst so da und denkst so, Ja, wow, okay. okay. Der ist super. Den habe ich Das mega ist ein cool mega gefunden. guter Film, ja. Und dann habe ich gedacht, ich schaue einen, ich glaube, ich habe den gar noch nie geschaut. Ähm, ich dachte, ja, okay, geht das ein bisschen in die gleiche Richtung. Habe ich Gangster Squad geschaut. Mhm. Ein krasser Cast. Ich meine, auch Josh Brolin und so. Also, ist ein heftiger Cast eigentlich. Ist ein ganz guter Film, aber er kommt nicht an American Gangster an, wenn ich es jetzt so direkt vergleiche. Ist Ja, so. gut. Ist nicht schlecht, aber ist jetzt nicht einer wie der American Gangster, wo man sich so immer wieder mal geben könnte. Ich habe ihn jetzt mal gesehen und ja, weiß nicht, ob ich den irgendwann dann mal wieder schaue. Dann habe ich einen, respektive zwei geschaut. Ich weiß nicht mehr wieso. Ich glaube, irgendjemand hat mal von dem erzählt. Ich dachte, habe ich einen Trailer geschaut und dachte, ja, muss ich mir die zwei mal besorgen. Ich habe der Schacht 1 und 2 geschaut. Oh je. Okay. Also bitte Ja, vom zweiten nicht viel erzählen. Den nein. ersten habe ich gesehen. Mein Kommentar dazu, den ich notiert habe, ist WTF. Ich hätte jetzt einen anderen, er hat jetzt einen einfacheren genommen. Hä? Hä? Nein, Hä? also äh, v- völlig crazy, der Film. Oder also beide. Aber ich finde es ein hure interessantes Konzept. Mhm. Auch das Konzept hinter dem Schacht selber und so, an und für sich. Ähm, ist aber irgendwie trotzdem immer wieder so ein bisschen wie bei der Serie From, so, was steckt dahinter? Ja, Du, du weißt nicht, wer das den Schach gemacht hat. Also weißt, es sind sehr viele Fragen offen, es, irgendwie, finde ich. er ist mir ein bisschen vorgekommen wie der Cube. Absolut, ja, Der voll. Horror, Anführungs- und Schlusszeichen Film. Aber Cube haben es irgendwie, was ist das gewesen? Ist es bei Cube Zero gewesen, wo sie nachher ein bisschen aufgelöst haben? Es hat Cube gegeben, dann hat es Cube 2 gegeben und ich glaube, es hat irgendwann mal wirklich so einen dritten Teil gegeben, wo du eigentlich Vier, siehst, was... wenn nicht Ja, mehr. es gibt auch noch die asiatische Version, die es nachher dann globalisiert. Dass eigentlich jede, ich glaube, jeder Staat irgendwie so ein Experiment hat, um zu schauen, wer hat die besseren Leute. Irgendwie Also so. ich meine, es hat wirklich mehrere Filme gegeben, weil... Aber es hat definitiv einen gegeben, wo du siehst, wie zwei Leute den Cube steuern. Genau, genau. Ich glaube, das war Cube Zero, habe ich Ja, gemeint. Ich aber nicht mehr 100% also sicher, ja. Aber ja, also der Schacht, ich habe Teil 1 deutlich besser gefunden als Teil 2. Ich erzähle jetzt nicht, warum oder so, das siehst du dann. mhm. Aber ich, ich habe das Gefühl, du wirst mir wahrscheinlich so ein bisschen zustimmen. Dann. Ich weiß nicht, ob ich mir wirklich der zweite Teil wird. Der erste ich habe das irgendwie etwas Spannendes gefunden. Mhm. Ein cooles Konzept. Aber es ist halt immer so, wenn etwas Cooles ist und man macht dann einen zweiten Teil, ist es halt meistens einfach meh. Ja, ich wollte den zweiten vor allem schauen, weil beim ersten Teil, der endet ja eigentlich fast so wie ein bisschen mit einem Cliffhanger. Ja, Also das Mädchen ist ja nachher, er bringt sie ja runter und dann läuft sie dort ins Dunkle und ja, und dann weißt du nachher nicht, was jetzt passiert. ja, das Und ist ja so. Aber ja, ich weiß auch nicht. Eben, also der erste habe ich müssen sagen, ja, okay, ist gut, aber ist jetzt auch ein Film, den ich kein zweites Mal schaue.
Nein, muss ich auch sagen, das nicht. Ich habe ihn jetzt erst gesehen und das hat gelangt in vielerlei Hinsicht. Aber ich will trotzdem, gib dir den zweiten vielleicht gleich mal. Ja, ja vielleicht, ja. Also Wenn ich mal in der schwache 5 Mut bin. Minuten hast. Genau. Ich habe nur noch ein Preview, etwas, was ich gesehen habe, wo kommt. Satan. Nein, nein der auch, ja. Nein, aber es wird ein Stephen King Buch verfilmt, das ich gelesen habe, wo ich recht jung war. Ich glaube, das habe ich das mit 13, 12 oder so gelesen. Ich habe sehr früh Stephen King Bücher angefangen zu lesen und ob das jetzt gut oder schlecht ist, lässt sich jetzt mal. Also, gewisse Bücher habe ich erst im Nachhinein verstanden, muss ich ganz ehrlich zugeben. Ich Bist habe du das der, Zeug gelesen. bist Hä? du der Bub gewesen, der ihm auf Twitter geschrieben hat, deine Bücher sind scheiße und Stephen King hat geantwortet, die sind doch nicht für kleine Kinder, du dumme Siech. Nein, nein, nein. Nein, nein. Okay. Nein, aber ich habe das einfach damals, ich habe das mega cool gefunden, die Geschichte. Also ich bin sehr ein fantasievoller Mensch, auch heute noch zum Glück. Mittlerweile sage ich zum Glück. Ja. Und ich habe mir als Kind halt, wenn ich ein Buch lese, ich habe das jetzt auch wieder gesehen, wenn ich das Warcraft-Buch lesen oder weitergelesen habe. Bei mir läuft dann wirklich das alles da oben. Ich lese es zwar, aber bei mir läuft ein Film ab. Komplett, ich sehe Charaktere. Vor allem, Mhm. wenn ich es irgendwie jetzt bei WoW in einem Spiel gesehen habe oder so, nur noch mehr. Ja. Dann weiss ich, wie der Malfurion aussieht. Ich weiss, wie der Todesschwingen aussieht. So. Stephen King, also ein Buch, das mir einfach absolut im Kopf hängen geblieben ist Tommyknockers. Das ist. Was ist das? Jeder, der ein bisschen gerne so ein bisschen. Also auf Deutsch heisst er, glaube ich, das Monstrum. Da habe ich es gerade gefunden, das Monstrum. Ist. Geht um ein Raumschiff. Es geht um ein Raumschiff, wo auf einem Grundstück gefunden wird von jemandem. Ähm, ja, es, es ist für einen 12-Jährigen oder so, wo sie sagen, Alter, ich weiß nicht, ob ich das jetzt mit dem Göttibo würde zum Lesen. Der kann nicht mehr pennen. So Sachen, weißt du? Ja, Ich glaube, es gibt auch einen Film daraus. In den 90ern haben sie mal einen Film gemacht. Ich ja, weiß nicht, ich ob ich den glaube, mal geschaut habe. 1993, Stephen King, Tommyknockers, das Monstrum-Movie. Ja, genau, da. Und selbst der Film ist FSK 16. Ja! Holy crap. Nein, aber das ist. Auf was ich raus haben wollte, Stephen King, Salem's Lot. Brennan muss Salem, kommt im Film. Und ich bin zwar keiner, der gerne Horrorfilme oder so Sachen schauen, einfach weil, ich sage jetzt mal, die meisten Horrorfilme völlig hirnverbrannt sind. Ich sage es mal, wie es ist. Es gibt Ausnahmen. Conjuring zum Beispiel und so, wo wirklich eine Merci. krasse Geschichte hat und so Sachen. Hey, Merci. absolut, da bin ich dabei. Obwohl es mir dort einfach mittlerweile zu viel gibt. Auch. Also, ich kann es jetzt mal irgendwann hören. Ja, kommt glaube ich noch ein Viertel und dann ist fertig. Äh, ja, haben sie bei Fast and Furious auch gesagt. Ja. Nein, aber ja, es. Salem's Lot, ich bin richtig gespannt. Das ist halt wirklich ein Horrorroman, eine Horrorgeschichte, nicht einfach was darum geht, dass du irgendwie alle 10 Minuten irgendwie einen halben Herzinfarkt bekommst, weil es dich verschreckt, Mhm. sondern das habe ich auch halt an den Büchern von Stephen King immer so geil gefunden. Der spielt mit dem Kopf. Du fährst Sachen auf überlegen und so Sachen. Salem's Slot, der wird aber so ein bisschen dargestellt wie der Nosferatu. Ja, es geht. Äh, Also ich sehe jetzt einfach so ein paar Bilder. mhm. Also der Film habe ich, aber der kommt erst, es gibt einen
Ja, ja. Trailer davon. Nein, also ich sehe Ähm, jetzt da wie so 'n es, Bildercover, wo einer aussieht wie 'n Nosferatu. Aber ja, eben, ja, es geht auch so ein bisschen in die Richtung. Also es geht ja auch darum, es geht um Todesopfer und so in Salem. Eben. Und man vermutet, das ist ein Vampir und so. Und mhm, ja, es hat auch irgendwie. Die Figur, die dort vorkommt, ist, glaube ich, recht nah wie hat er geheissen? Der Dracula, was gemacht Bram oder Bram Bram Stoker. Stokers Dracula. Der ist, Ja, glaube ich, recht an dem teilweise nachher empfunden, ein Stück weit. Der Bösewicht, ich weiß jetzt den Namen von dem Bösewicht gar nicht mehr. Dracula? Nein, bei Salem's Lot. Ach so, Ähm, äh, ja, da, Kurt Barlow. Ja, das steht sogar. Die Darstellung des Meistervampirs Kurt Barlow ist sehr nahe an Dracula orientiert. Ja, ja. Aber eben, du siehst halt hure viele Parallelen an Nosferatu eigentlich. Eben jetzt von dieser Figur. ja, ja, sicher, das ist absolut. Aber ich bin gespannt. Ich mag eigentlich solche Filme. Nosferatu selber, wenn sie auch neu verfilmen. Ja, Mit dem Typ, der es gespielt hat. oh, das ist super. Ey. Vor allem Ah, mit seinem einen Auge, der so ein bisschen schräg schaut, wirkt er halt irgendwie noch ein bisschen kaputter. Es tut mir leid, dass ich ja, das muss sagen, aber es passt da so geil rein. absolut. Nein, da habe ich den Trailer gesehen, irgendwie bin ich drüber gestolpert und dachte, oh, mega geil, da bin ich voll gespannt drauf, den gehe ich sicher schauen. Ja, Nice. äh, ja hey, das war es tatsächlich von mir. Boah, jetzt habe ich wieder viel geredet. Wir Ja, sind bei 2 Stunden, gib ihm. es ist ein Podcast. Also ich Kommt tue es auch nicht mehr meine, drauf an. ich tue meine jetzt abkürzen. Hm? Mhm. Mal. Also grundsätzlich, also ich fange mal so an. Wir haben ja, es war Halloween, gewesen, nicht wahr? Und wir haben uns auch ein bisschen Gruselfilme reingezogen, aber ein bisschen von der anderen Art. Und zwar, Splatter. nein, Ah, Splatter okay. finde ich so langweilig. Ja, aber genau. Es ist, ach bitte. Äh, wir haben tatsächlich, also ich habe tatsächlich etwas gefunden, wo ich sage, eigentlich, wenn du es richtig machst, ist es viel gruseliger. Und es ist auch eine mega Faszination, wie die Filme gemacht werden. Und zwar haben wir 3 Tim Burton-Filme geschaut in der letzten. Okay. Und zwar haben wir angefangen mit Nightmare Before Christmas. Mhm. Das ist mit dem John Skeleton heisst er, glaube ich. Das ist alles Stop-and-Go-Filme. Also mit Knettfigürchen, wahrscheinlich schon noch ein bisschen Technik hinter dran. Oder Mhm. Stop-Motion heisst Stop Motion ist es, es. glaube ich. Ja. Stop-Motion, ja. Stop and Go ist in einem Auto. Genau. Stop-Motion-Filme. Nightmare Before Christmas, eben dort handelt es um John Skeleton, der eigentlich unbedingt will Weihnachten feiern, aber ja, geht dann eigentlich ins Land vom Weihnachtsmann Bäume klauen und sonst Geschenke und alles. Und sie tun dann eigentlich Halloween ersetzen mit Weihnachten und er geht überall gruselige Geschenke verteilen und so Monster The und weiss fuck? ich was alles. Schade finde ich, es ist ein Musical. Also Och, es nein. wird relativ viel gesungen, also besser gesagt praktisch nur. Ja. Ist jetzt nicht unbedingt meine Art von Film, weil das ist ein Grund, warum ich keine Disney-Filme mehr geschaut habe, weil es halt einfach ein surige Singen. Es gibt ein paar coole Ausnahmen, wo ich muss sagen, zum Beispiel, sorry, Disney, ähm, König der Löwen, das vom Scar, das könnte ich mir tausendmal anlassen, aber der ganze Scheiß, nein. Hui. Wir haben uns den angeschaut, der ist jetzt nicht so mein Favorite gewesen. Er ist wirklich, es ist cool gemacht. Also die Effekte und alles, da kannst du nichts sagen. Aber eben, ja. Ja. Dann haben wir einen geschaut. Ich habe den mega geil gefunden. Und zwar heisst er Frankenweenie. Und zwar ist God's dort. Das dürfte Nein, fast ein bisschen pervers. ja, aber es geht darum, das ist
glaube, ist das schwarz-weiß eigentlich, mehr oder weniger? Ist alles schwarz-weiß, auch wieder Stop-Motion. Und es geht darum, dass ein Bub seinen Hund verliert bei einem Autounfall. Und der Okay. heißt Victor. Also nicht der Hund, sondern der Bub. Der Bub, ja. Ja, und dann kann der Frankenweenie, Victor, dir wissen, in welche Richtung dass es geht. Und der tut nachher mit weiss der Gucker was für Sachen in seinem Dachboden tut den Hund wieder erwecken. Oh Gott. Aber Scheiße, Mann, ist das geil gemacht. Die Musik ist Okay. geil, das ist von Danny Elfman. Sorry, die passt jetzt einfach wie die Faust aufs Auge. Die Effekte sind hure geil und mir hat der Film wirklich mega gefallen. Und es ist so gut, was da alles für Scheiß denn passiert. Und dann hat dann auch andere Kinder ihre Haustiere wieder beleben. Oh Gott. Also du siehst dann plötzlich so einen riesen Schildkröte rumlaufen und so. Also er ist wirklich empfehlenswert. Ja. Frankenweenie. Und der letzte, den wir geschaut haben, das war auch ein Tim Burton. Hat leider auch wieder ein bisschen Gesangseinlagen gehabt, aber nicht viel. Wir haben am Anfang gedacht, Scheiße, nein, nicht schon wieder. Aber tatsächlich hat mir der Film mega gefallen, The Corpse Bride. Er ist eigentlich so, ich glaube, verheiratet mit einer Leiche oder so etwas. Ja, Und ja. es tut mir einfach wirklich leid, ich sag's nochmal. Die Bilder, die es da drin hat, die Animation, das ist einfach der fucking Wahnsinn. Also, Ja, dort durch die Film Tim Burton Corpse Bride habe ich vor Ewigkeiten auch gesehen. mhm. Ähm, die Animationen, aber wie es gemacht sind, die Filme, ist mega krass. Es Das ist ist abartig. einzigartig. Ja. Ja. Und irgendwie habe ich es gerne, irgendwie so Stop-Motion-Filme. Ich finde die immer irgendwie so ein bisschen gruselig. So ein bisschen, sind so unangenehm, weil es sieht nicht so menschlich aus. Aber es ist geil. Etwas vom Geilsten ist ja auch Stop Motion. Gromit und Wallace, Ja. der Käsemond und so. Kennst du auch den anderen mit dem Riesenpfirsich? Riesenpfirsich? Ja, ich glaube Nein. John oder Jack und der Riesenpfirsich. Der ist Welches richtig. welches Alter, der das ist ist richtig kaputt? kaputt. Der ist richtig kaputt. Wo sie irgendwie, ja, keine Ahnung. James und der Ja, Riesenpfirsich. James und der Riesenpfirsich, den musst du dir mal geben. Der ist Oh, auch ich geil glaube, den habe ich gemacht. mal gesehen. Ja, der ist Ja, das mit früher, der ist der Spinne. immer. Ja, irgendwie eine schwarze Witwe ist dabei, ein Ja. Tausendfüßler, ein Regenwurm und die fliegen eigentlich dann so über einem Riesenpfirsich, wo sie irgendwie Möwen dran gebunden haben, fliegen sie müssen sie irgendwie nach Manhattan fliegen oder so, oder nach New York. Ah, ich glaube, den habe ich mal gesehen tatsächlich. Ja, ich sehe da jetzt gerade Bilder. Oder? Das ist auch geil. Aber auch da, der auch wieder im gleichen Stil gemacht. Das ist Ja, halt schon. genau, aber es ist eben Ist, nicht der Tim Burton, es ist ein anderer. ja. Aber wirklich auch ein cooler Film. Habe ich jetzt nicht geschaut. Was ich aber geschaut habe, Aber wir haben es jetzt. vorher von Denzel Washington gehabt. Ich habe die Filme schon immer mal schauen und die haben mir die wirklich gerade eins nach dem anderen habe ich mir die reingezogen und zwar The Equalizer 1 bis 3. Oh! Die hast du nicht gesehen? Nein! Ah, die sind super! Wobei ich muss sagen, der 3 ist der schwächste. Der dritte ist der schwächste. Ja! Ja, Ich finde es super. er ist mir zu gory im Fall. Also Hey? am Anfang, es ist schon nicht mehr der Typ, der im 1 und im 2 gehabt hast. Ja, aber genau das finde ich aber das Gute daran, weil du siehst die Entwicklung, die der Charakter in diesen x Jahren durchgemacht hat, von Ja, du her. okay, gut, ja. Wo er Ja. jetzt halt irgendwie ein bisschen zur Besinnung kommt, sage ich mal. So, Ja, du, jetzt ist dann einmal gut. aber Ja, sorry, erzähl, ja. den ersten habe ich hure geil gefunden. Der ist super, mit der Uhr und so. Oder Ja, alles genau abtimed und so. Burner. und der zweite, da kommt der beste Satz vor, den es je in einem Film gegeben hat. Wo er geht eigentlich der Junge geht rausholen aus dieser Gang. Ja. Und dann kommt er dort rein und überrascht dort die Gangsters. Und irgendeiner sagt, who the fuck is this?
Und er sagt dann nachher, ich bin dein Vater, deine Mutter hat sie nur nicht gesagt. I'm your father, your mother just didn't tell you. Das ist so geil, das ist einfach aus der Kanone geschossen. Und die haben das so so lustig gut. gefunden. Aber das ist auch ein geiler Oh. Film. Ja, also es sind eigentlich alle drei sind geil. Der dritte Ja. finde ich einfach ein bisschen am schwächsten. Weil irgendwie hat er mich Ja, nicht abgeholt. er hat halt wirklich, er ist anders, er ist viel ruhiger und weniger so hyperprofessionell vom Charakter her wie die Ja, ersten zwei. Ja, vor allem im absolut. zweiten ist er wirklich hure straight. Im ersten ist er Ja, so, ich wollte eigentlich gar nicht, aber irgendeiner muss es. Im zweiten ist es, du, ich bin halt einfach. Und im dritten ist es, wie du sagst, du, jetzt längst du wieder etwa. genau. So, Ja, das ist so für mich so der. Fast ein bisschen ähnlich wie mit so einem John Wick. ja. Weißt Ich muss auch ehrlich gesagt sagen, ich finde Denzel Washington noch ein hure geiler Schauspieler. ich warte sehnsüchtig auf einen neuen Gladiator-Film. Hey. Ja, der wird Jetzt speziell. spielt er ja mit. Ja. Und ich habe noch keinen Trailer so wirklich gesehen, nur so kurze Ausschnitte. Und ich bin einfach sehr gespannt. Und der Ullen nach. Ihr seht es nicht, aber es ist so Weiss- witzig. Manchmal erzähle ich irgendetwas und dann siehst du einfach, wie im Ullen sich Ja. oft so hin und her und dann ist irgendetwas am Lachen und ich denke, was habe ich jetzt wieder gesagt? Nicht. Und weißt du, wir kommen da halt einfach bei Equalizer zu, wenn wir so Bilder sind, weißt du, Ja. einfach von dem ruhigen Typ, wo er irgendwie 3 Leute verschlägt und er so voll easy und plötzlich sagt er so, auf Englisch sagt er es voll ruhig so, ja komm nochmal. Dann verliest er mir irgendwie den Grind von an und du so, what the fuck. Der Charakter ist so geil gemacht. Aber auch als Schauspieler ist so Ja. geil. Ja. Einfach so Einfach keine Pokerface Mimik. par excellence. Ja, Ja, einfach genau. keine Mimik. Aber eben auch Gladiator, auf den freue ich mich auch. Mhm. Spielen sie eigentlich wieder zusammen zwei, hä? Und im Equalizer 2 zusammen gespielt haben. Ich weiß gar nicht, wer sonst noch mitgespielt also Pedro mitgespielt Pascal. Neue. Ah, stimmt, ja. Der Pedro Der ist- Pascal, der spielt im macht auch Gladiator ja mit, ja. Voll, tatsächlich. Ja, da bin ich auch, ich weiß gar nicht, wann der kommt, aber da bin ich auch gespannt darauf. Aber ich habe. Ich schaue ein bisschen mit gemischten Gefühlen auf den Film wahrscheinlich, weil für mich ist Gladiator einer der besten Filme. Mhm. Nur schon einfach wegen dem Soundtrack. Für mich kommt der wahrscheinlich fast zusammen mit Interstellar und Herr der Ringe auf Platz 1. Die drei müssen sich wahrscheinlich je nach meiner aktuellen Tageslaune ist der eine oder der andere auf der ersten Stelle. Von Okay. diesen drei. Das ist. Ja. Ich komme jedes Mal fucking Gänsehaut bis in die letzte Ritze hinüber, wenn ich Gladiator schaue. Okay. Wenn die Musik einsetzt und so richtig. Ja. Also, fucking hell. Das ist einfach geil. Und da bin ich. Darum. Ich finde es schwierig. Ich meine, aber ich freue mich drauf. Ich finde es immer cool, wenn so etwas vorgesetzt wird, aber es hat halt einen huere schweren Stand. Ja, das muss halt einfach irgendwie toppen. Und das ist eben das, was ich vorher auch gesagt habe. Meistens, wenn etwas gut war und du machst einen zweiten Teil, wird es mehr. Ja, es ist. Es gibt wenige, die das geschafft haben. Ja, absolut. Aber da komme ich noch zu meinem letzten Film. Tatsächlich, ich finde, er ist eine Perle, die ich schon lange mal schauen wollte, aber nie gefunden habe. Und der hat sich tatsächlich in meine Top 10 hineingeschlichen. Der Diktator. Nein, so etwas definitiv nicht. Bruno. Nein, Ach so. Upgrade. Oh! Wirklich? Ja, Upgrade ist, Oh, das ist geil. der ist richtig geiler Gell? Shit. Oh. Hast du die einfach so aus dem Nichts, oder woher hast Nee, wie bist du auf den gekommen? Ich weiß nicht, ich glaube, mein Bruder hat mir irgendwie mal eine
Vor allem mein Bruder hat mir glaubt, oder ich habe nur meinem Bruder geschickt, hey, schau mal, das ist irgendein Film mit dem, wie heisst er? Der, der Venom spielt. Der Tom Hardy. Ich weiß nicht, wie sie irgendwie auf den kommt. Ich habe gesagt, ey, was ist das für ein Film mit dem Tom Hardy? Weil es sieht in gewissen Situationen von der Seite hat er mal ausgesehen wie der Tom Hardy. Dort, Ah, wo ich er, wollte sagen, der macht aber den nicht nein, nein, mit. nein, nein, der macht nicht Okay. damit, aber der Schauspieler gleicht ihm irgendwie, wo er am anderen so Tower über den Grinsen tätscht. Mal schauen. Also er hat wirklich nur so vom kurzen hinschauen und das haben wir eben noch gesagt, hey, das ist nicht der Tom Hardy und was Ja, zur okay, Hölle ist das? stimmt, ja. Und was ist das zur Hölle für ein Film? Und Aha. ich habe den irgendwie dieses Jahr also eben jetzt gesehen, dass er auf Amazon ist und dann gesagt, so, jetzt bin ich krank, ich schaue den sich. Mhm. Und holy shit. Der Film Mhm. ist einfach eine Perle, die einfach völlig untergegangen ist, aus meiner Sicht. Absolut. Die Story ist geil. Sorry, wie er spielt, ist geil. Also, den Plot kann man ja mal geben. Es ist ein Typ, der hat einen Autounfall, ist querschnittsgelähmt und kommt nachher dann einen Jeep über in seinen Rücken, wo eigentlich für ihn das Laufen übernimmt. Mehr sage ich jetzt nicht dazu. Also er ist eigentlich wie so ein ferngesteuerter Roboter, also respektive ein Roboter steuert Ich meine, sein. sind wir. Sorry, erzähl, ja. Und ich muss auch sagen, wenn du schaust, er läuft immer wie ein fucking Roboter. Es ist so gut. Er hat so viele Sachen drin, wo er sich bewegt und auch lebt wie ein Roboter. Ich So meine, geradeaus laufen und dann nicht schräg über, sondern du laufst eine Strecke und dann drehst und gehst gerade so einen rechten Winkel, gehst nach rechts. weißt du, was das Witzige daran ist? Nein. Sagt der Neuralink etwas? Ist das ein Film oder ist das... Das ist eine Firma. Ja, ich glaube, wir sind nicht mehr weit davon weg. So Hast du Zeug. nicht gehört von dem Dude, wo der Chip im Hirn hat? Also mal von dem habe ich Wo schon gehört. Mario Kart spielt mit dem Chip? Fucking hell. Wenn wir dann nachher noch in Discord hocken, ich schicke dir mal den Link. STEM, sage Das ich ist, nur. das ist, STEM. das ist die, das ist die Firma von Elon Musk, Neuralink. Mal, das habe ich gehört. Stimmt. Jetzt, was du Hey, sagst mit dem Elon Musk. 1:1 fast, ich meine, also, ja, Ja, ist zwar halt vielleicht nicht gerade im Hirn in dem Film, aber geht das auf das raus ein bisschen? ja. Also tatsächlich für alle, die so ein bisschen auf fu futuristic Scheiß stehen und so. Er ist mega gut gemacht. Also Mhm. wirklich, die Musik ist auch geil. Der hat sich einfach bei mir gerade gesagt, Alter, fickt euch, ich komme jetzt in die Platz 10 rein. Und ich muss sagen, mal, der ist verdammt geil. Der Das ist ist super. super. Ich habe den Fall auch völlig random habe ich den gefunden gehabt, aber das ist Mhm. wirklich schon ein paar Jahre her. Der Film ist aus 2018. Jetzt sogar schnell nachgeschaut. Und ich hatte, glaube ich, irgendwie 2019 oder so. Ich habe einfach mal nach Filmen gesucht und so. Ja, Und da habe ich den gesehen, hatte ich Upgrade Science Fiction, habe ich mal ein bisschen durchgelesen und dachte, oh, klingt interessant. Hey, und voll, ich habe von dem nie etwas gehört vorher, nichts gewusst. Der ist irgendwie, keine Ahnung, wo der veröffentlicht worden ist, ob der mal im Kino gekommen ist oder so. Aber das ist ein Film, wo wahrscheinlich sehr wenig überhaupt auf dem Schirm haben. ja, und eigentlich wird er praktisch wirklich auf YouTube, ich glaube, noch keine einzige negative Rezension über den gesehen. Mhm. Null. Das ist, ich finde ihn wirklich gut. Wirklich gut. Ja, ja. Also gebt nach den. Das ist meine höchste Empfehlung vom Tag, den ich euch geben kann. Ja, das kann ich unterschreiben. Der, also Ja. wenn ihr den nicht gesehen habt, aber gerne so ein bisschen auf, ja, Dystop ist jetzt falsch, aber so ein bisschen Science Fiction, so ein bisschen in die Richtung halt Mhm. geht, Cyborg, könnte man fast sagen. Ja, Ähm, dann zieht euch den rein, wenn euch so etwas gefällt. ja. Und das ist auch so ein Film, finde ich, das ist so eine wie Day of Tomorrow. Das ist ein Film,
der geht auch nicht lang. Der geht auch irgendwie, wie lange geht er? 1 Stunde und 35 Minuten. Er ist einfach perfekt. Er ist ein in sich Mhm. geschlossener Film. Da muss keine Fortsetzung geben, nichts. Er ist einfach Ja, so, bam, fertig. Nicht diskutieren, einfach schauen, tschüss. absolut, genau. Ja. Und solche Das, Shit liebe ich. das ist, ich glaube, das haben wir das letzte Mal schon mal gesagt. Also, Zeugs ist mittlerweile Ja, so selten. Weil sie wollen sich irgendwie immer. Ich glaube, das letzte Mal war es der Film gewesen mit dem Matt Damon oder so, wo er gesagt hat, das ist einfach ein Film, der ist fertig, ja, kann man erst schauen und dann hat man ihn gesehen und dann ist gut. ja. Gut, ich würde sagen, Upgrade wäre jetzt ein Film, den ich öfters schauen würde. Ja, ich habe es im Fall gerade wirklich auch überlegt. Ich glaube, den muss ich auch wieder mal schauen. Ich Ja. habe den ewig nicht mehr gesehen. Und Voll. also, scheiße, ich schaue gerade so Trailer, weißt du, so die Vorschau auf Amazon. Auch die Kameraführung ist schwer geil. Ja, das habe ich tatsächlich nicht mehr im Kopf. Mal, es geht doch dort, wo er am Boden liegt und der so aufsteht. Und so Zeug. Fuck it, Ja, Mann. aber das ist. Aber 2019, 5 Jahre. Ja. Ich weiß nicht mehr, ich muss den wirklich mal wieder schauen. Ja. So, da wäre ich auch fertig und ich glaube, das ist jetzt so langsam. Ja, ich bin auch fertig. Es ist, glaube ich, wieder mal die längste Folge, die wir gemacht haben. 2 Stunden 20. Haben wir auch schon ein paar Mal geschafft, tatsächlich. Aber ja. Ich glaube, Aber die hey, mit Deadpool ist länger gewesen. ja, also die das letzte Mal ist 2 Stunden 20 gegangen. Die vorletzte Mal ist 2 Stunden gegangen. Also, es ist nicht mehr so selten wie auch schon. Und einfach, dass ich es wieder mal erwähnt habe, wir haben es die letzten paar Mal, glaube ich, nicht gesagt. Einfach damit ich es reingesetzt habe. Baldur's Gate 3. Es muss einfach mal schnell erwähnt sein, genau. Finde ich super, finde ich super. Ich weiss auch mal jemand, So. der sich wird freuen Äh, über das. Jetzt ist aber immer das Interessante, wie weit los jetzt? Los ist Mhm. fertig, weißt du? Ja. Darum haben wir noch gerade vorhin etwas überlegt. Chat, haut mal in die Kommentare, zum Beispiel Spotify oder so, haut mal rein, was ist eurer Meinung nach euer Top 1 Film mit der besten Filmmusik? Das kann auch eine Trilogie sein, aber wie Herr der Ringe oder so. Aber hau ich mal rein. Vielleicht ist es etwas, was wir selber ja auch noch nicht geschaut haben, wo wir sagen, Mhm. okay, ja, oh, krass. Aber hau ich mal rein. Aber meins ist, ich kann mich effektiv nicht entscheiden, Interstellar, Gladiator oder die Herr der Ringe Trilogie. Aber ja, Das ist hure schwierig. es gibt viel Gute, Ja. aber es ist... Ja. Dann darf ich das nächste Mal bestimmen, was ich in Ja, die darfst du Kommentare das sagen? dafür schreiben. Kannst du ja in die Kommentare schreiben, absolut. Genau. Genau. Gut, hast du noch etwas? Ja, ich muss go bisseln. Ah, ja gut, dann werde ich dich nicht länger aufhalten. Hey, vielen Dank, dass ihr zugelassen habt. Ja. Wir sehen uns, wir hören uns das nächste Mal in ein paar Wochen. Ja. Wir müssen jetzt, durch das, dass wir eine Woche länger hatten, müssen wir jetzt eine Woche weniger lang warten. Mhm. Hey, und dann sind wir dann schon fast ein Jahr dran. Hey. Stell dir vor, Scheiße, ja. es ist die 10. Folge. Nächstes Mal die 11. und dann kommt eigentlich dann schon fast der Januar. Kommt die Heilige 12. Ja. Und ich weiß nicht, ich glaube, wir haben schon mal darüber geredet, aber ich glaube, im Januar Fixer Brunch. gibt es wieder einen Brunch, hä? Mhm. Würde ich auch sagen. Auf jeden Mal Fall. schauen, ob wir wieder irgendwie vielleicht ein paar coole Leute finden. So, 1, 2. Ja, ja. Ich habe schon Leute im Hinterkopf. Ja, wir haben schon mal darüber geredet, ich weiß. Genau. Genau. Also, gut. Dann machen wir da fertig. Vielen Ja. Dank fürs Zuhören. Und wenn ihr mal sonst mal reinschauen wollt, brotkasten.ch, dort findet ihr alle unsere Links. Genau. Genau. Wie wir auch manchmal auf Twitch unterwegs sind. Da sehen Ah ihr ja, uns auch mal, nicht nur wir hören. haben eine neue Webseite. Also, wir haben endlich eine richtige Webseite, broadcaster.ch. Können wir reinschauen? Ja, Es ist unbedingt. endlich mal etwas rum. Ja. Ja. Und dann findet ihr auch immer die aktuellste Folge gerade als erstes. By the way. Wenn wir noch Nur so zu sagen. anderthalb Minuten schwätzen, weil dann wären wir bei 2 Stunden 25. Nein, ich glaube, das machen wir nicht. He? Nein, das Nein. wäre jetzt. Jetzt kommen 2, 3, 4, 4, so 45.